Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren Ich antworte auf eure Kommentare-Video. Ich bin euch ja noch eins schuldig an dieser Stelle, aber bevor wir loslegen, vielen lieben Dank an Slanky und Gerd Spitzer, die beiden neuesten Mitglieder auf meinem Kanal sind. Natürlich auch besten Dank an alle anderen Mitglieder. Ihr seht es ja oben, die laufen durch. Wer aktuell hier Mitglied auf dem Kanal ist, vielen lieben Dank für euren Support. Ja, lange nichts gehört. Nationalmannschaft-Video habe ich ja rausgehauen, wenn ihr das Video seht. Ja, gefährliches Halbwissen meinerseits, einfach nur pure eigene Meinung, nicht mehr, nicht weniger. Gut, gehen wir rein. Ja, ist natürlich auch witzig, dass ich hier ein Video zu Kommentare mache und ihr wieder 87 Kommentare reinhaut. Ja, muss ich mal gucken, wie schnell ich jetzt hier durchkomme. Vielleicht schmeißen wir da noch einen kurzen Blick dann zum Ende hin noch mit rein. Ansonsten werde ich es mir nur durchlesen, da werde ich aber nicht mehr dann noch drauf antworten, da in irgendwelche Diskussionen verfallen. Was uns noch fehlt, ist das zu den Transfergeschichte. Ja, natürlich ist jetzt eine Woche alt oder sowas, das Video, ist mir klar. Aber besser spät als nie, so ist es, wenn man relativ wenig Zeit hat oder genug andere Sachen macht. Aber von daher gehen wir jetzt einfach mal rein. So, ich bin einfach nur sprachlos, wie sich Bayern in diesem Transferfenster präsentiert hat. Angefangen bei den 10 Verhandlungspoker um Kane bis zum Verkauf von Pavard bzw. Leihe von Stanisic etc. Wie kann man sich immer und immer wieder die Probleme selbst einbrocken? Aber glücklicherweise finden die entscheidenden Spiele erst 2024 statt. Ja, das fasst es ganz gut zusammen. Habe ich ja auch schon in den einzelnen Videos gesagt. Also die Phase mit Harry Kane, das war nicht Bayern-like. Ja, das hätte man alles viel, viel schneller abwickeln können. Man wusste, welcher Verhandlungspartner da ist. Man wusste, wie weit das wo lang geht. Ja, die Antwort ist natürlich Schwachsinn. Es ging nie um 150 Millionen. Levi hat gesagt, er möchte das und das haben. Das und das haben wir jetzt gezahlt. Und that ist es. Ja, man hätte 10 Mille da irgendwie raushandeln können. Oder vielleicht haben wir die auch rausgehandelt am Ende des Tages. Ja, ob man dann bei so einer Transfervolumen wegen 10 Millionen dann so einen Aufriss machen muss, weiß ich nicht. Am Ende des Tages ist er da, alles ist gut. Aber ein gutes Bild haben wir da auf jeden Fall nicht abgegeben. Ja. Thema Pavard und Stanisic habe ich alles gesagt. Pavard war seit Monaten klar, dass er weg will. Das war völlig fahrlässig. Man hat halt durch die Sache mit Harry Kane hat man alles andere liegen lassen. Komplett. Ja, man hatte das Gefühl, nur noch Harry Kane. Wir haben uns am Anfang der Transferperiode mit Declan Rice beschäftigt. Wir sind da bis knapp an die 100 Millionen mit rangegangen, wenn man dem glauben darf, was geschrieben wurde. Der Spieler wollte dann halt nicht nach Deutschland wechseln. So, da war das Bemühen um eine 6 vollkommen zu 1000% da. Dann schwenkt man komplett um. Ja, wir brauchen jetzt erstmal Harry Kane und alles andere ist erstmal scheißegal. So, das ist eigentlich der größte Fehler, den man gemacht hat. Ja, und da muss mir keiner erzählen, ja, es war ja nicht so ersichtlich oder es ist nicht so ersichtlich, dass wir einen Sechser brauchen. Wir haben uns am Anfang der Transferperiode damit eingehend und hardcore beschäftigt, indem wir unfassbaren Poker mit eingestiegen sind. Und dann hat man den Spieler nicht bekommen, dann hat man gesagt, ach nee, jetzt brauchen wir keinen mehr. Jetzt macht der Leon das wieder. Mit dem Josua. Das passt schon. Das reicht. What the fuck? Und dann macht man da zusätzlich die Baustelle rechter Verteidiger auf, was völlig unnötig war. Ganz, ganz wild. Gut, weiter geht's. Wir hätten ja Kimmich nach Fulham verkaufen können im Tausch. Hätten wir machen können, ja. Schade, dass Kimmich nicht weg will. Das ist so das Problem. Er hätte auch nach Barca gehen können. Barca hätte vielleicht sogar gepasst zu ihm, ja. Nichts gegen Kimmich, er ist ein guter Fußballer. Nochmal, ja. Auch wenn ich ihn immer wieder kritisiere. Kimmich ist ein guter Fußballer. Er könnte vielleicht auch ein guter Achter sein, das kann ich noch nicht wirklich beurteilen. Er ist aber einfach verdammt nochmal kein fucking Sechser. War er noch nie. Ich könnte ein eigenes Video zu machen, warum er das nicht ist, wenn ihr das gerne möchtet. Das wird aber dann ein Rage-Video.
Dieser ganze Bayern-Kader ist eine komplette Katastrophe. Wenn wir mal ehrlich sind, Brazzo Masterclass über die letzten Jahre. Ich hoffe, dass Freund ein harter Hund ist und im Sommer nächstes Jahr 70% des Kaders austauscht. Ich kann die ganzen Gurkentruppe da nicht mehr sehen. Im Winter holen wir sowieso alle Spieler, die wir brauchen. Freund hat mein vollstes Vertrauen, der macht das schon. Ja, kriegst du ein Herzchen für, ich mach hier auch mal Herzchen. Sei denn, da ist irgendwas ganz Dummes bei. Aber ich glaube nicht. Nee, sehe ich nicht so. Dass der Kader eine Katastrophe ist, sehe ich nicht. Also Innenverteidigung sehe ich gut besetzt, auch mit dem jungen Buchmann dann dran, kannst du machen. Linker Verteidiger ist gut besetzt mit dem Davis und dem Guerrero. Ein Sturm mit Harry Kane, Tell, Schupu ist überragend besetzt. Unser Außen mit Sané, Gnabry, Coman. Wenn du noch Tell dabei zählst, könntest sogar noch ein Schupu dabei zählen, bist du auch ganz gut besetzt. Die 10 mit Musiala und Müller ist auch okay besetzt. Zur Not könnte auf der 10 auch noch ein Sané spielen oder ein Gnabry. Klar, nicht alles gut, aber ist auch okay besetzt. Defensive Mittelfeld ist völlig unterbesetzt. Da gehe ich voll mit dir und der rechte Verteidiger ist nicht besetzt. So, aber ich sehe nicht, dass der Kader eine Vollkatastrophe ist. Ja, ich hätte mir auch gewünscht, dass man Sané und Gnabry austauscht. Ja, ist halt leider nicht passiert, wird auch nicht passieren, weil wer möchte gerne den Gnabry haben, der irgendwie bei uns 17 Millionen verdient, wer möchte das gerne zahlen? Wer möchte das bei einem Sané zahlen? Ja, Sané hatte jetzt gerade einen guten Start, spielt 3 Wochen gut, 4 Wochen. Wenn es so bleibt, wenn er mal die Saison so durchspielt, können wir sagen, jo, alles gerechtfertigt. Glaube ich daran? Nein. Hat er die letzten 2 Jahre auch gehabt, so gute 3 Monate im Jahr. Und dann war es wieder unterirdisch. Vielleicht kriegt ein Tuchel es besser hin, ich weiß es nicht, kann sein. Ich würde es mir wünschen. Ja, aber dass wir jetzt 70% des Kaders austauschen müssen, sehe ich nicht. Ich bin dabei, dass du sagen kannst, die deutschen Nationalspieler, wo wir wieder beim Thema sind, kannst du alle gepflegt austauschen bis auf den Musiala. Bin ich bei dir. Ja, da kann man drüber reden. Da mal junge Wilde hinzusetzen. Ich meine, wenn Sané wird wirklich mal so durchperformt, okay. Aber der Rest, ja. Müller, denke ich, ist die letzte Saison, müssen wir uns auch nichts vormachen. Neuer, ja, I don't know, wird man sehen, was da nochmal passiert. Ansonsten hast du einen Kimmich und einen Goretzka. Die kannst du beide auch ersetzen. Ja, es wird Zeit, die haben lang genug da rumgedümpelt bei uns im Mittelfeld. Du hast schon einen Leimer da, der eine Pressingmaschine ist, der eine super 8 wäre in meinen Augen. Hast du nicht die Eier zu, ihm hinzustellen? Ja, da geht das Thema schon los. Aber wir sind ja hier beim Transfers. Solange der Jalk und Uli müssen, ändert sich da nichts. Hönes hat den Vorstand auf sich seine Applaus-Äffchen installiert, die dafür sorgen, dass wir nicht abgesägt werden. Ja, das sehe ich genauso. Also Uli ist der Mann, der immer da das Sagen hat. Auch wo er dann in die zweite Reihe gegangen ist, war er immer der Schattenmann, der das Sagen hatte. Ja, da kann er also auch erzählen, was er möchte. Das ist so. Deswegen haben wir jetzt auch keinen Sechser. Punkt. Ja. Weil das hat man dann auch nicht eingesehen. Man hat dann gesagt, ja, wir haben mal hier den Kimmich, der ist ja so super, der hat ja vor 2 Jahren seinen Vertrag ohne Berater verlängert, dass er trotzdem 20 Millionen verdient. Ja, ist doch ein Trauerspiel. Ja, dass er das ohne Berater sogar verlangen konnte. Und Olli und in Abstimmung mit dem Uli, da müssen wir uns nichts vormachen, dass abgenickt wurde. Und seitdem bringt er keine Leistung mehr. Dasselbe mit Goretzka. Dasselbe übrigens mit dem Gnabry. Ja? Seitdem er seinen Vertrag verlängert hat und 17 Millionen verdient, bringt er keine Leistung mehr. Oder immer mal alle paar Wochen so ein bisschen Leistung. Da sollte man sich mal hinterfragen. Mal dieses ganze Gehälter-Wahnsinn, den da bei uns, den die Spieler kassieren. Ja, aber anderes Thema. Wir sind hier bei Transfers. Ich kann ja gar nicht sagen, wie sauer ich war, als ich von diesem Desaster gehört habe. Da geilen sie sich wochenlang an Kane ab, weil sie 100 Millionen nicht zahlen wollen, zahlen sie aber dann doch und vergessen alles andere drumherum. Ja, ganz genau. Jetzt haben sie zwar, glaube ich, sogar einen Transferüberschuss, genau, jedoch einen viel zu kleinen Kader. Das war ein Kreissiegerarbeit, liebe Taskforce. Es bleibt die Hoffnung, dass im Winterfenster noch was geht und vielleicht lassen sich dann die Engländer nicht sowieso verarschen. Ja, ich denke, im Wintertransferfenster wird
Paulinia, wie auch immer kommen. Völlig überbezahlt. Ich glaube nicht, dass der irgendwie 80 Millionen wert sein wird. Sehr wahrscheinlich werden wir die zahlen, wenn uns nicht noch irgendeine andere Lösung einfällt. Aber man hat ja auch nicht die Eier, intern mal was zu testen. Tut man auch nicht. Thema De Ligt, Thema Upamecano. Ja, ist mir klar, wir haben nur 3 Innenverteidiger. Von daher ein bisschen schwierig im Moment, aber ja, ein aus der Jugend, sonst was. Ich denke, wir hätten da ein bisschen Potenzial gehabt. Natürlich jetzt nicht gegen Gegner wie Leverkusen oder Man U, aber ja, das hat man auch in der Vorbereitung schon verschlafen. Muss man einfach knallhart so sagen. Ja, ja. Wie gesagt, ich denke, im Winter werden wir Geld ausgeben, aber wahrscheinlich zu viel. So, das sind wir dann aber auch wieder selber schuld. Und bin ich komplett bei dir mit dem Kane und alles drumherum vergessen. Ganz ehrlich, das hat Bratze in den vergangenen Jahren besser gemacht. Die Taskforce wirkt für mich völlig planlos. Hat das besser gemacht? Weiß ich nicht. In den Transferphasen war er vielleicht ein bisschen souveräner, was das vorher schon einige Sachen eingestielt waren, dass er zum Ende hin dann immer noch mal so 2, 3 ausgeliehen hat oder von der Reste-Rampe in Anführungsstrichen noch mal einen mitgenommen hat, so als Ersatz. Das fand ich okay, war völlig legitim. Ja. Das haben wir dieses Jahr zum Beispiel nicht hingekriegt, zu sagen, lass uns so einfach noch 2 Leute ausleihen oder sowas. Cancelo zum Beispiel und so weiter und so fort. Das hat er auf jeden Fall besser hingekriegt, ja. Hat aber ansonsten einiges auch sehr, sehr schlecht hingekriegt. Ja. Aber wenn man es jetzt nur auf Transfers bezieht, gehe ich da sogar teilweise mit, ja. Für mich hat Brazzo ganz, ganz andere Schwächen gehabt als die Transfers. Weil die hat er eh nicht alleine gemacht. Da war eh immer Neppe mit dabei. Da müssen wir nicht drum herum reden. Was beim FC Bayern in den letzten Jahren in Sachen Transfers und dem Vorstand abgeht, erinnert mich stark an die Zustände beim ehemaligen Rekordmeister SFC Nürnberg, bevor dem Blödsinn verschwunden ist. Verhalten wie bei einem Amateurverein, Kompliment für die ruhige Analyse. Ja, da kann ich leider nichts zu sagen, bin ich nicht drin, was bei Nürnberg da damals los war. Ja, ansonsten hast du natürlich vollkommen recht. Das Problem ist gerade, dass man versucht hat, Leute zu installieren, dann mit deren Arbeit nicht zufrieden war oder diese im Hintergrund immer noch überwacht hat, kritisiert hat. Denke, das ist ein großes Problem. Und man dann die Reißleine gezogen hat, wo es eigentlich schon zu spät war. Vielleicht hätte man als Uli Hoeneß und so weiter, alles was da so mit dranhängt, sagen müssen damals, hier, das ist jetzt euer Baby. Ihr habt 2 Jahre Zeit. Macht was raus. Danach setzen wir uns zusammen, gucken, was ihr gemacht habt und schauen, wie das weitergeht. Ja, das hat man so ein bisschen verpasst, wie ich finde. Auch mit dem Brazzo, dass man den dann in Sportvorstand geholt hat, weil er unbedingt Sportvorstand sein wollte. Was weiß ich, verstehe ich immer nicht, diesen ganzen Mist. Und jetzt sind die ganzen alten Säcke wieder da, die vorher da waren und I don't know. Das Rad des Fußballs dreht sich weiter. Ja? So, und wir müssen da ein bisschen mal wieder Schritt halten. Ich meine, klar, mit Harry Kane haben wir einen Transfer gemacht und Min-Jae Kim und so weiter, das sind jetzt keine schlechten Transfers, aber was man da auf der rechten Verteidigerposition im defensiven Mittelfeld geleistet hat, ist ein Trauerspiel. Ein absolutes Trauerspiel. Ja? Also Horrorszenario, Rui verletzt sich, Leimer oder Kimmich verletzt sich, ja, dann wird's schon schwierig. Du musst alle 3 Tage spielen. Ne? Also ganz, ganz wild alles. Außerdem hat man sich weitere Baustellen aufgemacht, teilweise auf Position, kein Konkurrenzkampf und bei Verletzungen wird es eng. Ja, das haben wir ja schon gesagt. Auch Auswechslung, um ein Spiel neue Impulse zu geben, wird gerade in der Abwehr und im Mittelfeld eng, da darf sich niemand verletzen. Ja, die Chancen hast du in der Hinrunde auf jeden Fall nicht. Ne? Gar keine Frage. Habe ich so gefreut beim Paulinia-Gerücht, dass endlich Konkurrenz kommt für Kimmich. So ein Mist. Zweites, ich bete, dass Thomas Tuchel sich traut, Kimmich mal rechts die Defensive zu stellen und dann wie letztes Mal meines mal Opa als Sechser. Ja, wird leider nicht passieren. Würde ich mir auch wünschen.
Ja, ich glaube nicht, dass es passiert. Aber wer weiß, vielleicht überrascht uns der Thomas ja noch. Wer spielt da in der Innenverteidigung? Ja. Ja, wie gesagt, jetzt einen Innenverteidiger als Sechser zu bringen, ist schwierig, weil du halt nur 3 hast. Ja, du hast einen Buchmann noch als Jungen dahinter. Ja, aber eigentlich kannst du das aktuell nicht bringen. Ja, es wird eh nicht passieren, bla bla bla, genau. Danke, dass mal einer sagt, das macht mich richtig sauer. Hauptsache Palina kommt im Winter. Ja, wird er sehr wahrscheinlich. Aber ich denke, sehr teuer. Merk, dass du so ruhig bleibst. Ich wäre komplett ausgerastet und mich reingesteigert. Ich platz ehrlich. Ja, habe ich auch bei manchen Themen. Habe ich auch. Aber ich denke mal, so die Hinrunde kann man halt auch mal so spielen. Ja, machen wir uns jetzt nichts vor. Du hast ja immer noch einen guten Kader. Da musst du halt mal 2, 3 Jugendspieler mal ein bisschen eher und mehr ranführen ans Team und denen vielleicht auch mal die Spielzeit geben. Ja. Vielleicht wirst du gezwungen dazu, wenn du 2, 3 Verletzte hast. Ja, logisch, dann sieht's schlecht aus. Ja, mal sehen. Also ich sehe das alles sehr gelassen. Das Transferfenster öffnet wieder in genau 4 Monaten. Bis dahin ist die Gruppe in der Champions League machbar und die Achtelfinals sind erst zwischen Februar und März. Ich denke, auch wenn Palhinha oder Kotschap nicht jetzt gekommen sind, werden sie im Januar definitiv. Da eröffnet sich auch eine weitere Chance für junge Spieler, wer weiß. Ja, sehe ich auf der einen Seite genauso, habe ich ja gerade schon gesagt. So, man kann so eine Hinrunde mal so machen. Man muss dann aber sehen, dass die Leute natürlich eventuell auch eine Eingewöhnungsphase brauchen. Ja. Und je nachdem, wie schnell oder nicht schnell das geht, ist so eine Champions League dann auch schnell dahin. Das muss man fairerweise auch sagen. Ne? Oder auch so eine Meisterschaft, wer weiß. Ist halt schwierig. Ne? Wären die Spieler jetzt gekommen, hättest du die Zeit gehabt, bis dahin ein eingespieltes Team zu haben, was auf die Spieler abgestimmt ist. Wenn sich natürlich keiner verletzt und so weiter, spielt natürlich auch immer eine Rolle. Das wirst du dann halt da in der Ecke weniger Zeit haben. Ne? Also mal abwarten. Die Sache mit einem Rechtsverteidiger finde ich nicht schlimm. Als Ruhe ist gesetzt und Leimer kann das auch. Auf der 6 ist es allerdings bitter. Da wartet man bis zur letzten Minute und verplempert es. Klar, Pavlovic hat das ganz gut gemacht in der Vorbereitung. Guerrero kann das auch. Aber am Ende läuft es wieder darauf hinaus, dass Kimmich und Goretzka spielen. Egal wie. Ja, das ist richtig. Die werden spielen. Das ist auch egal, wie viele Alternativen du da jetzt gehabt hättest. So, sieht man am Leimer. Leimer ist auch wieder außen vor. Rechtsverteidigerposition sehe ich schon kritisch, weil Mazrui mich bisher noch nicht wirklich überzeugt hat. Dass er es besser kann, hat er gezeigt unterm Nagelsmann, keine Frage. Leimer ist für mich auf dieser Position verschenkt. Leimer ist aber auch verletzungsanfällig. Ja, I don't know. Lass mal Leimer ausfallen. Lass mal noch einen Defensiven ausfallen. Lass mal Goretzka ausfallen, der auch sehr verletzungsanfällig ist. I don't know. Weiß ich nicht. Ja, wie ich schon sagte, dann wird man gezwungen, halt so einen Pavlovic spielen zu lassen. Warum auch nicht? Also, hat es doch überzeugend gemacht in der Vorbereitung. Ja. Wäre ausgerastet, wenn ich so ein Video zu diesjährigen Transferperiode gemacht hätte. Von daher lasse ich sowas lieber. Ah, immer ruhig Blut, Leute. Wir haben doch keinen schlechten Kader. Wir haben auch die ersten 3 Spiele gewonnen. Ist doch alles gut. Wir werden jetzt nochmal eine Halbserie Kimmich-Goretzka sehen. Da müssen wir uns leider drauf einstellen. Das ist auch was mich abfuckt, bin ich ganz ehrlich. Und ich hoffe, dass dann der Sechser kommt und ja, dann auch gesetzt ist auf der 6. Und da wird man sehen, ob ein Herr Kimmich sich unterordnen kann und den Achter gibt oder ob er dann nächstes Jahr wechselt. Nochmal ein anderes Thema, spannendes Thema. Erst einmal erneut ein Lob an dich für die klaren Worte. Ich bin voll bei dir, habe es bereits in mehreren Reaktionen kommentiert und kritisiert, was Spieler betrifft und oftmals hohen Spott geerntet hier. Aber Toni hat mal gesagt, was erlauben Strunz, mit welchem Recht verlangen heutzutage Spieler, die auf bestimmten Positionen geholt werden, beziehungsweise spielen sollen, dass sie irgendwann darauf keinen Bock mehr haben. Kimmich hat als Rechtsverteidiger, als Lahm-Nachfolger angefangen und nun meint er wohl als einziger, dass er alles spielen kann, außer RV. Scheinbar haben Spieler mittlerweile mehr Macht wie ein Trainer. Auch ich würde einen Kimmich zunächst einmal ein paar Spieler auf die Bank setzen, um Zeichen zu geben. Trainer werden entlassen, weil Spieler keinen Bock haben. Wo gibt es sowas in der freien Marktwirtschaft? Wenn ich keinen Bock habe, werde ich entlassen und nicht mein Chef, oder? In diesem Sinne, Rudasi Grüße und weiter so. Ja, da sind wir dann wieder bei dem Problem Uli Hoeneß.
Anders kann ich mir das auch nicht mehr erklären. Ja, habe ich letzte Saison schon versucht, das irgendwie zu rechtfertigen. Es gibt keine Rechtfertigung. Warum ein Kimmich immer spielt, die gibt es nicht. Es sei denn, er hat selber seinen Vertrag verhandelt, dass er da drin stehen hat, jedes Spiel, was ich nicht spiele, kriege ich 500.000 oder sowas. So, das ist echt der einzige Grund, den ich sehe. Oder dass ein Uli Hoeneß sagt, ein Kimmich muss immer spielen. Es gibt sonst keinen fucking Grund. Ich meine, es war die Saison jetzt noch nicht so super schlecht, wie es die letzte Saison war. Von daher kann man das diese Saison noch rechtfertigen, aber letzte Saison war wild. Unglücklich gelaufen, einen Spieler zum Medizincheck zu schicken und dann die Wechselerlaubnis zu entziehen, ist einfach unwürdig. Nö, sehe ich gar nicht so. Da kann FCB nichts dafür, konnte keiner mit rechnen. Lol. Na klar konntest du damit rechnen. Du hast recht mit Kimmich, er war als RV wirklich gut und wenn Tuchel das fordert, wird der Josh das machen. Reingehen zu lassen war logisch, Stani zu verleihen ein Fehler, keine Panik, es gibt noch den Wintertransfer, der Sechser wird kommen. Nee, fand ich nicht merkwürdig. Und warum soll man den Spieler nicht zum Medizincheck schicken? Hätte Fulham Ersatz bekommen, den sie nun mal nicht bekommen haben, wäre der Wechsel ja durchgegangen. So. Warum soll Fulham denn sagen, wir ziehen den Wechsel durch, auch wenn wir keinen Ersatz haben? Ist halt Schwachsinn. So, von daher schicke ich den Spieler doch zum Medizincheck und gucke, dass ich den anderen Spieler klarkriege. So, das hat dann halt nicht geklappt und dadurch ist der Wechsel geplatzt. Also. Und da konnte keiner mit rechnen, doch. Da kann der FCB nichts für, doch. Weil man fängt sowas nicht 2 Tage vor dem Transferschluss an. Ja. Nochmal, wir haben am Anfang der Transferperiode uns mit dem Sechser beschäftigt, mit Declan Rice, haben das dann komplett liegen lassen. Warum? Wegen Harry Kane. Anscheinend. Anders können wir das alle nicht erklären. Auf jeden Fall hat man das Thema sein lassen und hat dann auf den letzten Drücker versucht, irgendwas zu machen. So, und dann muss man sich nicht wundern, dass sowas passiert, wie es passiert ist. Hätte man das Ganze nur eine Woche vorher angegangen, wäre der Transfer locker über die Bühne gegangen. Hat man aber nicht. Ach guck mal, hier steht's ja sogar. Wenn man sich erst 1 bis 2 Tage um einen Spieler kümmert, kann das mal passieren. Ganz genau. Also finde ich, dass Bayern München auch einen großen Anteil daran hat, dass das schiefgelaufen ist. Ganz genau. Hätte sich andere Optionen freilassen können, wenn man das Wochen vorher gemacht hätte und nicht 1 bis 2 Tage. Ja, ganz genau. Ich finde auch, dass der Kader jetzt zu dünn ist. Im Winter muss da eigentlich noch was passieren. In der Rückrunde wird's hart. Jetzt für die Hinrunde könnte es eventuell reichen, aber gefährlich ist es trotzdem. Meiner Meinung war es jetzt auch an der Zeit, im erweiterten Kreis Jugendspieler ranzuführen. Pavlovic für die Sechser muss jetzt immer mit dem A-Team trainieren. Kretzig für die LV-Position als Backup für Davis und Guerrero auf der 6 zum Rotieren, Leimer als RV-Backup. Es bleibt trotzdem schwierig in der Hinrunde. Ja, aber du sagst ja schon, die Alternativen. Ja. Also die Alternativen sind ja da, vielleicht sollte man denen einfach mal Spielzeit geben. Kretzig als LV sehe ich jetzt nicht wirklich. Dafür war er defensiv viel, viel zu schwach in den Testspielen. Offensiv eine Kanone. Ja, definitiv mit seiner Unbekümmertheit hat mir gut gefallen. Linker Mittelfeld könnte ich mir eher vorstellen. Aber wer weiß, vielleicht macht er auch noch 1, 2 Schritte, was die Defensivarbeit anbelangt. Vollkommen richtig. Warum muss man sich am Anfang auf Kane fokussieren und hat gar keine Zeit, um andere Transfers einzutüten? Man sitzt ja sicherlich nicht mit 4, 5 Mann für 24 Stunden am Tag auf Kanes oder Levis Schoß. Ja, anscheinend war es ja so. Die anderen Transfers wurden da versemmelt und nicht am letzten Tag. Du sagst, welcher Verein gibt den Leistungsträger ab, ohne Nachfolger zu haben? Da fällt mir spontan ein Verein ein. FC Bayern München. Letztes Jahr Lewandowski abgegeben ohne Ersatz. Ja, das stimmt so nicht. Und dieses Jahr Pavard. Und Pavard hat ja schon früh gesagt, dass er einen Vertrag nicht verlängern will. Also hätte man auf sich auf Transfer anstellen müssen und nicht wie bei Alaba. Das ist richtig. Pavard stimme ich dir vollkommen zu. Ja, 100% bin ich zu 1000% bei dir. Völliger Schwachsinn. Hätte man sich direkt am Anfang der Transferperiode nach dem rechten Verteidiger umsehen müssen. Punkt. Oder sagen müssen, pass auf, Jo, du spielst jetzt wieder rechter Verteidiger und wir verpflichten Mittelfeldspieler. Punkt. Thema durch. Muss man nicht rumdiskutieren. Lewandowski sehe ich nicht so, weil Nagelsmann gesagt hat, er möchte gerne ohne richtigen Neuner spielen. So. Warum sollte man dann einen Kane oder sonst wen versuchen zu verpflichten? Also das war schon ein bisschen Trainer geschuldet. Kretzig für Kimmich und Kimmich zurück als Rechtsverteidiger vielleicht. Cancelo gehen zu lassen war ein gigantischer Fehler. Er ist jetzt bei Barca, die wissen, was gut ist. Ja, er hätte uns auf jeden Fall gut getan. Ob es jetzt ein super krasser Fehler ist, weiß ich nicht.
Ja, hat überzeugt bei uns, denke ich auch. Vielleicht hätte er auch sogar den defensiven Part, defensiven Mittelfeldspieler geben können. Ne? Hätte ich mir schon gut vorstellen können, mit seiner Ballsicherheit so ein bisschen, so einen kleinen Thiago-Touch. Glaube ich schon, dass es gepasst hätte. Ja, anscheinend, wie man jetzt lesen konnte, wollte Tuchel ihn nicht haben. Also, I don't know. Weiß ich nicht. Ist halt auch immer ein Zusammenspiel, ne? Warum sollte man einen Spieler verpflichten, der Trainer da nicht haben möchte? Also, wild. Du sprichst mir aus der Seele, das ist einfach nur noch jämmerlich und kein FC Bayern München mehr würdig. Ich denke auch, dass Tuchel langsam die Nase voll haben wird. Das ist doch jede Transferperiode oder so. Wir haben hier quasi Panikkauf erfunden, wobei wir das aktuell auch nicht mehr können. Tuchel sollte endlich mal anfangen, aus der Mannschaft, die er hat, das Beste rauszuholen, anstatt ständig neue Spieler zu fordern. Mit Kane, Guerrero und Minje hat er 3 Wunschspieler bekommen. Kann mir keiner erzählen, dass es schwer haben wird, mit der Qualität, die er im Kader hat, Erfolg zu haben. Dem ist auch kein Wunschkonzert, ist halt Pech, dass Fulham keinen Ersatz gefunden hat, aber ist halt manchmal so im Fußball aufhören, rumzuheulen und auf geht's gegen Gladbach. Ja, da stimme ich teilweise mit ein. Ich denke auch, dass jetzt dann auch mal gut ist. Ja, er muss jetzt einfach mal die Eier haben und mal Entscheidungen treffen. Ne? Wie zum Beispiel sagen, pass mal auf, wenn du meinst, du bist der Sechser, dann machst du jetzt den Sechser. Bis hier, bis da ist dein Spielraum. Solltest du da rausfahren, gehst du auf die rechte Verteidigerposition, kannst du das auch nicht, gehst du auf die Bank. Punkt. Ja, klare Ansage. Leimer auf die 8, Feuer frei. Ja, da muss man nicht rumheulen. Fertig. Aber nein, das ist ja, Herr Kimmich ist ja unantastbar bei uns. So wie Herr Goretzka ja auch. Moin. Das mit Kulumani stimmt ja so nun auch nicht mehr. Der ist ja jetzt auch kurz vor der Torschuss der 95, da hat Krösche ja dann auch lange gepokert, um alles rauszuholen, was geht. Ist ja so, das sieht bei uns jetzt transfertechnisch nach dem ganzen Theater hin und her nicht so rosig aus, auch wenn der FCB wohl nichts dafür kann, wenn Fulham, warum auch immer, nach dem Medicheck noch kurz vor Schluss die Wechselerlaubnis entzieht. Die Engländer haben allerdings allgemein ganz schön gespielt mit dem FCB in dieser Transferperiode, oder wir mit uns spielen lassen. Vielleicht ist das jetzt die Chance, mal was auszuprobieren oder für andere Spieler sich zu zeigen. Nun hat man ein paar Monate Zeit, in Ruhe nochmal zu schauen, wer uns eventuell im Winter dann wirklich verstärken könnte. Bei allem Respekt vor den Gegnern, bis dahin muss sich dieser Kader auch so in allen Wettbewerben beweisen können. Voraussetzung ist natürlich, dass sich nicht 4 bis 5 Mann verletzen oder im Skiurlaub fahren. Ja, bin ich genau bei ihr. Ja. Und am Ende des Tages muss Harry Kane einfach mehr Tore schießen, wie wir hinten kriegen. Fertig. Ja, das mit der Taskforce hätte Hassan wohl mindestens genauso hinbekommen, denn bis auf Harry Kane war da ja nichts großartig zu verhandeln. Zumindest mit dem Verein. Minje, AK, Leimer und Rafa ohne Ablösung. Bei Perez reichte wohl schon die Anfrage, dass er feucht in der Buchse wird. Ich hoffe, dass der Herr Freund dann im Winter oder Sommer besser machen wird. Da gehe ich stark von aus, dass er das besser machen wird. Im Winter, denke ich, ist noch relativ schwierig. Ich denke, da wird er den Auftrag haben, Palinja-Transfer klar zu machen und den von Chelsea klar zu machen. Ich denke aber danach werden wir auch ein bisschen seine Handschrift sehen. Wir haben noch kein Angebot für Kimmich und Goretzka, so gut sind die. Ja. Und beide haben ja auch von vornherein gesagt, nein, nein, nein! Ich kleb mich auf die Straße vorm Stadion. Ich will nicht weg vom FC Bayern. Selbst wenn Angebote gekommen wären, sie wollten nicht weg. Sie wollen nicht weg. Warum auch? Sie sind bei uns trotz monatelanger schlechter Leistung, auch wenn Goretzka gerade auf dem aufsteigenden Ast ist und Kimmich auch Mittelmaß ist, gesetzt. Einfach gesetzt, gnadenlos. Ein Grafenberg wurde eine Saison auf der Bank gelassen, obwohl beide schlecht waren. Warum sollen die wechseln wollen? Warum sollen die wechseln wollen und sollen sich irgendwo im Konkurrenzkampf stellen wollen? Aus ihrer Wohlfühloase und ihrer tollen Clique und hast du nicht gesehen. Warum? Ich gebe einige von euch recht, dass Wein in der Transferperiode abgelaufen ist Kreisliga-Niveau, aber nichtsdestotrotz muss man mit diesem Kader jetzt richtig Gas geben und die wichtigen Punkte einfahren. Der Kader, so wie er ist, ein Riesenpotenzial, die nächste Transferperiode kommt bestimmt. Ja, na klar. Ja, und nochmal, ein Kimmich oder auch ein Goretzka sollten ja auch in der Lage sein zu sagen, ich mache jetzt hier den Sechser, stelle mich in den Dienst der Mannschaft und mache dann auch wirklich den Sechser und renne nicht vogelfrei über das ganze Feld. Ja, muss halt einer von beiden in der Lage zu sein. So,
Und da müssen klare Ansagen von Trainer kommen. Dafür haben wir einen Trainer. Und dann sollte das auch alles gehen, aber ja, ob das so kommen wird, I don't know. Oh Mann, ey, die Taskforce ist sich, davon bin ich fest von überzeugt, dem Risiko bewusst. Man muss keinen Trainerschein haben, um zu sehen, wie problematisch unser defensives Mittelfeld ist. Wir werden gegen Leverkusen sehen, wie und ob es funktioniert, und wie du sagst, in der Liga kannst du dir sowas leisten. Wenn der Sechser in der Champions League nicht vorhanden ist, wird es schwierig werden in der K.O.-Phase. Der Meistertitel wurde nicht fast verschenkt, weil wir vorne keine Tore gemacht haben. Soll nicht heißen, die Offensive sei ausreichend ohne Heavy, sondern weil wir so viele unnötige und auch entscheidende Gegentore durch schlechte bis gar keinen vorhanden Gegenpressing kassiert haben. Die schlechte Sechserpositionierung plus daraus folgende schlechte Zuordnung, das ist der Grund, wieso wir so viele Punkte liegen lassen. Vollkommen richtig. Wir werden in den entscheidenden Spielen unsere Dinger machen. Wir werden in den entscheidenden Spielen unsere Dinger machen haben. Sonst werden sich die Tore auch nur umverteilen auf Heavy. Ich hoffe, Tuchel kriegt Goretzka und Kimmich wieder hin. Den großen warte ich heute noch. Ja, bin ich komplett bei dir. Ja. Also ich denke vorne, ja, ich meine, wir haben jetzt noch Harry Kane, wir haben aber auch genug andere. Vorne sind wir immer gut für Tore. Da müssen wir uns nichts vormachen. Ja, wenn der Gegner tief steht, haben wir viele Probleme aktuell noch, gar keine Frage. Wir kriegen keinen Speed rein. Was dann aber wieder daran liegt, dass unsere Sechser das Spiel aufbauen und nicht unser Zehner oder unser Außen, wenn der Gegner tief steht. Das ist so ein bisschen das Problem. Das andere Problem wird aber sein, dass diese Positionen nicht besetzt sind. Gegen tiefstehende Gegner oder gegen Gegner, die nicht stark im Konter sind und so weiter, ist das alles verschmerzbar. Aber wir werden das jetzt sehen. Leverkusen kommt, Menu. Durfte ich jetzt Menu sagen oder Menu nicht mehr? Nee, Menu nicht, United soll ich sagen, genau. Und United kommt, auch wenn die, so wie es in den Kommentaren stand, ähnliche Probleme haben, bin ich trotzdem drauf gespannt. Ja, und dann weiß man ein bisschen mehr, wo man steht. Ja, und ob ein Kimmich oder Goretzka sich nur auf die Sechserposition beschränken. Oder ob man vielleicht da doch nochmal die Eier hat und dann jemand anders hinstellt. Ich bin gespannt. Ja, du hast vermutlich recht, könnte wehtun gegen Leverkusen am 4. Spieltag. Alonso wird die Achillesferse kennen. Ja, gerade er wird die kennen als Sechser. Wird auf jeden Fall ein interessantes Spiel sein, denke ich. Den perfekten Deadline-Day zusammengefasst. Du meinst wohl den Deadline-Day perfekt zusammengefasst. Denn für den FC Bayern war der Deadline-Day alles andere als perfekt. Außerdem ist Palina von Fulham nicht West Ham. Scheiße! Mann! Davon abgesehen hast du schon recht. Weil es am Ende total vermasselt und hat sich letztlich auch ein Stück weit blamiert. Kane hat zu viel Zeit und Energie gekostet und man hat sich um andere Baustellen nicht bzw. zu Spiel gekümmert. Die Stanisic war absolut daneben. Goretzka hat die ersten beiden Spiele recht gut gespielt. Er war zumindest gefühlt überall, hat sogar Torchancen der Gegner im eigenen Strafraum verhindert. Er hängt sich wieder rein und wird auch wieder in Form kommen. Erstmal ist es nur eine Frage der Zeit. Kimmich muss mal jemand von seinem hohen Ross herunter auf den Boden Realität holen. Lass ihn ruhig weiter Ecken treten, denn im Strafraum bei einer Ecke ist er einfach nur nutzlos. Aber muss er Ecken treten bis zum Erbrechen üben. Naja, er hat ja jetzt immerhin ein Tor vorbereitet. Als Rechtsverteidiger würde ich gegen die sogenannten kleinen Gegner erst einmal Saar zu teuer Gehalt, um nur auf der Bank oder Tribüne zu sitzen. Der kann auch mal was tun oder sich einsetzen und erst wenn das nicht läuft, mal drüber einwechseln. Ich will Guerrero vor den Six umschulen. Leimer ist als Balleroberer im Mittelfeld so wichtig, um ihn als Rechtsverteidiger unter seinen Möglichkeiten zu lassen. Ja, das sehe ich genauso. Dann einen starken Balleroberer im Mittelfeld zu vermissen. Oder halt mal wieder Kimmich als Rechtsverteidiger soll sich halt mal wieder in den Dienst der Mannschaft stellen, statt sein Ego-Ding durchzuziehen. Also Guerrero als Holding Six, Kimmich als Sechser gegen Gegner, bei denen das geht. Und Goretzka und Leimer wechseln sich auf der 8er Position ab. Musiala, Müller oder Gnabry, Alternative Sané auf der 10, Kane im Sturm mit Coman und Sané, Alternativ Gnabry. Joa, abgesehen von dem Mazrui-Move bin ich da bei dir. Das sehe ich nicht so. Also ich denke, dafür hat er im Moment auch nicht die Form. Er braucht erstmal selber die Spiele, um die Form zu kriegen, die er braucht. Und ein Kretzi, ich weiß nicht, ob der rechts spielen kann. I don't know. Und ein Saar, ganz ehrlich, der hat kein Bundesliga-Niveau. Nächstes Jahr wird unter anderem Davis gehen. Nee, ja, das glaube ich nicht. Wenn man sich über geballte Kompetenz, aber selbst wenn, ganz ehrlich, ist jetzt nicht der überragende linke Verteidiger. Meiner Meinung nach. Offensiv, na klar,
Aber wir haben ja auch offensiv auch immer noch Power, die davor steht. Mit dem Coman, mit dem Sané, mit dem Gnabry. Oder dann vielleicht auch mal den einen oder anderen neuen, ja, der mal außen ist. Also du brauchst ja jetzt nicht den super duper offensiven Außenverteidiger unbedingt bei uns. Ja? Also von daher, ja, würde ich das sogar relativ gelassen sehen, wenn du einen vernünftigen linken Verteidiger holst. Wenn du da irgendwie 100 Mille von Real kriegen würdest, ja. Hovi, Alter. Ist jetzt nicht so, dass er von sich 20 Tore im Jahr vorbereitet hat bei uns. Ja? Und dazu noch 10 geschossen. Also von daher. Und in der Defensive, ja, natürlich ist er super schnell, hat aber auch genug Schwächen, was die Defensive sonst anbelangt. Ja? Wenn man teilweise sieht, wie einfach die Leute flanken können bei uns über die Seite und sowas. Also, ja. Wenn man sich über geballte Kompetenz in der Taskforce auslässt, sollte man West Ham von Fulham unterscheiden können. Ja. Ja, sollte man. Bin ich ganz bei dir. Hans Schmidt 8292. Bin ich ganz bei dir. Also bisher ist im Winter noch nie ein großer Transfer getätigt worden. Ja, irgendwann ist es immer das erste Mal, ne? Aber ist Paulinho ein großer Transfer? Also ich fühle keine 80 Millionen für diesen Spieler. Ich fühle auch keine 60 Millionen für diesen Spieler. Aber vielleicht belehrt er mich eines Besseren, wenn er dann für 65 Millionen zu uns kommt. Bin gespannt. Sabitzer weg, Pavard weg, Stanisic weg, Gravenberch weg, Wanner weg, Ibrahimovic weg. Kader ist schön schlank, besonders defensiv. Reis kam nicht, Walker kam nicht, Paulinho kam nicht und Bela Kotschap auch nicht. Und Kimmich, Leimer und Goretzka hat mal mitgegeben, dass sie nicht gut genug sind. Ja. Da weiß doch jeder Bescheid. Die Abfindung für Kahn und Hassan sollten wahrscheinlich irgendwo rausgeholt werden. Ja, das haben wir auf jeden Fall geschafft. Dieses Rumgeeier auf dem Transfermarkt ist ja nichts Neues. Genauso habe ich es mir vorgestellt, die ganze Konzentration lag bei Kane und alles andere drumherum hat man vergessen. Ja, leider. Warum habe ich hier so tolle Antwortmöglichkeiten? Don't believe we have to watch Kimmich the next 6 months. Is this guy related to Uli? 100% true. He is. He must. Er muss. Er muss es sein, Alter. Ich kann es mir auch nicht anders erklären. Es ist so, wie es ist und gut. Hin und her, hätte und so weiter. Jetzt müssen wir mit der Mannschaft das Beste draus machen. Jo. Naja, wenn Palhinha wirklich Wunschspieler ist, holt man ihn halt im Winter. Bis dahin sollte Fulham Ersatz gefunden haben, wenn sie wollen. Ich sehe das eher kritisch. Scheiß drauf, dass sich der Vorstand hier absolut blamiert hat. Der Kader ist aber für 3 Wettbewerbe zu klein. Die Offensive ist gut besetzt, aber im zentralen Mittelfeld gibt es 3 Spieler für 2 Positionen. Das gleiche für die Innenverteidigung. Das stimmt so nicht. Du vergisst den Guerrero. Ja. Also das wäre der 4. Spieler und wir haben noch unseren jungen Jaus, der die 6 ausspielen kann, dann hättest du den 5. Spieler. Klar ist er jetzt vielleicht nicht der Spieler, den du im Spiel gegen Menu aufstellst, aber im Spiel gegen Bochum, Köln oder sonst was, denke ich, kannst du so einen Jungen auch bringen auf dieser Position. Und vielleicht überrascht er uns und macht den nächsten Step. Also es ist nicht so, dass wir keine Möglichkeiten haben, ne, im zentralen Mittelfeld. Man muss halt nur die Eier haben, die etablierten Spieler dann auch mal so einen jungen Jaus vor die Nase zu setzen. Oder halt auch einen Guerrero vor die Nase zu setzen. Rechter Verteidiger, ja. Da kannst du natürlich auch die Alternative mit Leimer und Kimmich, wenn er sich dazu herablassen würde. Wie es mit dem Guerrero aussieht, weiß ich nicht, ob er auch ein Rechtsverteidiger spielen kann. Muss man mal abwarten. Man stelle sich nur vor, Goretzka und Kimmich verletzen sich ein paar Wochen. Da könnte ich jetzt was zu sagen, aber das wäre böse, von daher spare ich mir das. Ihr könnt, gucken mal ganz entspannt in die Kamera, meine Gedanken lesen. Wenn da keine freien Spieler kommen, muss man Spieler aus der zweiten Mannschaft hochziehen. 4 Monate mit dem kleinen Kader und die Champions League kannst du im Achtelfinale vergessen. Ja, ist ja auch nicht das Problem. Wofür haben wir denn die jungen Spieler? Ich kann hoffen, dass Freund es richtet. Wir haben am Ende eine Menge Geld eingenommen, aber dann keinen mehr geholt, weil man in 24 Stunden alles regeln wollte. Yes. Der Hassan und der Olli wären bei dieser Leistung entlassen worden. Sachverstand sieht anders aus, klassisch verzockt. Ja. Beziehungsweise keine... Ich denke, die wurden einfach... Ja, einen Tag größer machen können, ne? Die wurden einfach zu spät wach. Ja. Ich glaube, die haben erst zu spät realisiert, aber sie müssen es ja realisiert haben, dann anhand der ersten 3 Spiele, dass uns doch ein 6er abgeht.
So, sonst hätten sie auch gleich bei der Meinung bleiben können, die sie vorher durchgezogen haben. Zu sagen, nee, du kriegst keinen Sechser. Schon wild, oder? Schon wild. Ja, Cancelo hätte man behalten können, sehe ich genauso, wenn man ihn denn gewollt hätte. Anscheinend gab es da ja irgendwelche Unstimmigkeiten. Ich bin gar nicht so unglücklich, dass der Palhinha-Transfer geplatzt ist. Preis-Leistungs-Verhältnis hat meines Erachtens nicht gepasst. Ja, da bin ich sogar bei dir. Ich finde ihn auch zu teuer. Eigentlich stört mich primär die Leihe von Stanny. Das war einfach wenig durchdacht und nur dumm. Vollkommen richtig, es ist wirklich völliger Schwachsinn, diese Leihe. Weil er halt beide Positionen bekleiden kann. Rechter Verteidiger, sogar linker Verteidiger und Innenverteidiger. Er kann quasi alle 3 Positionen hinten spielen und den gibt man ab. Und den gibt man nach Leverkusen ab, wo noch nicht mal gesagt ist, dass er da mehr Spielzeit bekommt wie bei uns. Ja, und guckt euch jetzt an. Ich denke, Stanny hätte auch mit Mazraoui in Konkurrenzkampf gehen können. Wo wäre das Problem gewesen? Ich sehe ihn jetzt nicht so viel schlechter, wenn man sich die aktuellen Leistungen anschaut. Ja. Gravenberch, Hernandez, Mané und Sabitzer für sehr gute Preise transferiert. Genau, das muss man auch mal positiv hervorheben. Da haben wir gute Preise rausgeholt für die Jungs. Definitiv. Bei Pavard definitiv kein gutes Bild abgegeben. Hätte man viel früher zu einem besseren Preis verkaufen müssen, weil Pavard nicht verlängern wollte. Besserer Preis. Also wir haben 30 Millionen gekriegt für einen Spieler, der noch ein Jahr Vertrag hat. Also ich denke, das ist sehr, sehr gut. Ja, muss man so sagen. Minja ein Top-Transfer mit Harry Kane, große Lücke bei der Neuen gefüllt, wenn auch nicht ganz günstig. Mit Leimer einen sehr variablen Spieler nur für Handgeld bekommen. Mit Perez einen interessanten Nachwuchskeeper. Bei Guerrero tue ich mich noch schwer mit der Einschätzung. Ja, aber ich denke, Guerrero wird als Ergänzungsspieler reicht ja auch vollkommen aus. Ja. Wird man sehen, vielleicht setzt er sich sogar durch auf irgendeiner Position. Mal abwarten. Ja, aber ansonsten, wie gesagt, wir haben gute Transfers getätigt auch. Ja, wir haben jetzt nur zum Ende hin, wir haben halt zu viel Harry Kane fokussiert und nicht um andere Spieler noch gekümmert. Weiß nicht warum. Wenn da angeblich 5 Leute saßen, hätten ja wohl 2 das machen können und 2 das. Das war ein bisschen komisch. Und jetzt haben wir Christoph Freund, der sich um das Thema mit der offenen Position bis zur Winterpause kümmern wird und hoffentlich nicht nur überteuerte Lösungen im Fokus hat. Naja, ich denke, er wird den Auftrag gekriegt haben, die beiden Spieler zu holen, die jetzt in der Verlosung waren. Der kleine Kader birgt auch die Chance, mal ein paar junge Nachwuchsspieler Spielzeit zu geben. Ganz genau. Auch wenn jetzt nicht mehr viele da sind. Ich hoffe nur, dass Tell auch genügend Spielzeit bekommt. Den soll Tuchel auch mal gemeinsam mit Kane auf dem Platz spielen lassen, damit er sich auch mit genügend Spielzeit entwickeln kann. Ja, das wäre schön. Ich denke, unsere Außenspieler, abgesehen von Sané, waren jetzt auch nicht so überzeugend, als dass man sagen muss, ein Tell kann nicht auch mal über Außen kommen. Ich habe heute wohl meine Meinung exklusiv. Für mich ist es überhaupt nicht schlimm, dass wir keinen der genannten Spieler verpflichtet haben. Ich folge den Verein, das heißt das Werk von Uli Hoeneß seit einigen Jahrzehnten. Seine Devise war immer, wir kaufen nie unter Druck Spieler, sondern behalten lieber Reserven, um dann genau den richtigen Spieler zu guten Konditionen einen Saisonspieler zu kaufen. Jedes Jahr haben die Fans gemeckert, Verein XY hat diesen und jenen geholt. Das Geld hätten wir auch gehabt. Mittel- und langfristig war es jedoch der richtige Weg und Hoeneß der beste Fußballmanager in der Szene. Warum soll Bayern einen 28-jährigen Portugiesen für plus 60 Millionen kaufen, der dritte Wahl war? Wer sagt denn, dass dieser den Verein weitergebracht hätte und wir am Ende nicht x Spieler auf diese Position mit abgegeben? So hat Bayern bereits sehr tief in die Tasche für Kane gegriffen. Und weil Bratzer Lewandowski bewusst geworden ist, die Fehler in der Verkaderplanung wurden nicht in diesem Transferfenster begangen, sondern von Bratzer und Kahn davor. Der Verein hat viele Spieler abgegeben, einige werden noch folgen. Schuku Saar, Freund, übernimmt nun und hat das Geld und freie Kaderplätze zum Handeln. Ich glaube, er wird besser als seine 2 Vorgänger machen. Alles wird gut. Ja, sehe ich ein bisschen anders. Und zwar, erstens, wir kaufen Spieler nicht unter Druck, sondern behandeln lieber Reserven, um genau den richtigen Spieler zu guten Konditionen an diesen Spieler zu kaufen. Das heißt, die guten Konditionen, die wir bei Harry Kane gekriegt haben, findest du halt gute Konditionen, weil wir ihn ein Jahr später gekauft haben. Nein. Das waren keine guten Konditionen, weder gehaltstechnisch, was er bei uns verdient, noch ablösetechnisch. Also diese Aussage fühle ich nicht. Warum soll Bayern 28 Portugiesen für 60 Millionen dritte Wahl kaufen? Du wirst sehen, dass wir ihn in der Winterpause für 60 plus kaufen werden. Ansonsten bin ich da bei dir. Ich finde ihn auch zu teuer. Also sehe ich ähnlich. Aber du wirst sehen, dass wir ihn kaufen werden. Und dass Brazzo den Levi-Abgang alleine oder mit Olli zu verantworten hat, glaubt's ja doch nicht wirklich.
Du sagst gerade Uli Hoeneß und sein Lebenswerk, dann wirst du auch wissen, dass ein Uli Hoeneß gerade in der Phase Brazzo und Olli viel in der Schattenwelt da war und ein Brazzo nichts gemacht hat, ohne dass ein Uli zugestimmt hat. Du glaubst doch nicht, dass der Uli hätte den Levi verkaufen lassen, nur weil Brazzo das sagt. Also da hat der Uli schon abgenickt, dass das so ist. Ja, also da darf man den Uli nicht aus dem Boot nehmen. Ja, mit Paulinho, wie gesagt, sehe ich genauso. Ich finde ihn auch zu teuer. Geht nicht darum, dass Paulinho nicht verpflichtet hat, sondern dass man sich auf den Transfer von Kane völlig versteift hat. Und so habe ich diese Baustelle im Kader, die Holding Six gemacht. Klar, ganz genau. Ja. Also es gab ja noch andere Gerüchte, den Jungen von Eindhoven zum Beispiel für 30, 35 Millionen. Warum es unbedingt ein Paulinho sein soll, ich weiß es nicht. Vielleicht wird er mich überzeugen, wenn er da ist. Ich kann es nicht sagen. Wie gesagt, ich denke auch, dass diese 60, 65 Millionen, die da im Raum stehen werden, zu viel sind. Aber wer weiß. Sangaré wäre jederzeit möglich gewesen. Jetzt ist er bei Nottingham immerhin 70 Millionen eingenommen. Trotz Kane sollte das ein Transferplus sein. Sagt mir gar nichts. Uli wollte einfach nicht. Punkt. Der muss doch immer seinen Dickschädel durchsetzen. Ja, sehe ich auch so. Den großen Umbau versprochen, nichts fabriziert. Ja, was heißt nichts? Wir haben den Neuner, das war klar. Wir sind Hernandez los und Pavard los, haben dafür nur Minjay. Das ist schon schlecht, ja. Umbruch in der Offensive habe ich am Ende der Saison. Guckt euch das Video gerne mal an. Meine Meinung dazu. Sané, Gnabry, Kimmich, Goretzka. Dass du da hättest auf jeden Fall austauschen müssen. Dass davon keiner gehen würde, war klar. Punkt. Bis zur Winterpause kein Problem. Schau dir die Dortmunder an. 2:2 nach 2:0 gegen Heidenheim. Ja gut, erstmal müssen wir nicht gucken, was die Dortmunder machen. Dortmund wird diese Saison kein Maßstab sein. Siehe Leverkusen, Leipzig. Vielleicht mit Abstrichen sogar Union, wird man sehen. Vielleicht Frankfurt, die wieder erstarken, keine Ahnung. Wird man alles mal abwarten müssen. Ich glaube, Dortmund wird eine schwere Saison vor sich haben. Aber wir müssen auch nicht Dortmund als Maßstab nehmen. Wir haben den Maßstab an uns selber. Wir haben einen eigenen Maßstab. Ja? Und nicht den Maßstab, an was andere Bundesliga-Clubs machen. Es ist bereits jetzt am Horizont erkennbar. Thomas Tuchel überwirft sich mit FCB-Vereinsführung wegen unüberwindender Differenz mit Kaderplan und Personalpolitik. Das sehe ich nicht so. Erstens ist bei uns eine Streitkultur immer da gewesen. Ja, da muss der Trainer halt Bock drauf haben. Und dann geht das. Ja. Und am Ende hat man ja Herrn Tuchel noch zugestimmt, dass man einen Sechser braucht. Dass das natürlich hätte eher passieren müssen. Ja, bin ich vollkommen dabei. Aber ich glaube jetzt, es ist ja nicht so, dass wir jetzt keinen Kader haben, der konkurrenzfähig ist. Ja, da muss ein Tuchel jetzt halt einfach auch mal, wie jetzt Chrissy so schön gesagt, kreativ werden. Ne? Und ja, ich denke, Potenzial ist trotzdem da in diesem Kader. Wie gesagt, er hat einen Guerrero, einen Pavlovic. Ja, da muss man mal die Eier haben und sagen, hier, das so sieht's aus, der spielt da jetzt zum Punkt. Ob er das haben wird, werden wir sehen. Es ist noch die Vorsaison. Zur Wintertransferperiode sollte man aber definitiv beim Sechser zuschlagen. Ja, wir werden sehen. Also den wichtigsten Transfer mit der 6 haben wir nicht getan. Ja, der wichtigste Transfer war schon die 9. Ja, das haben wir letztes Jahr gesehen. Aber ja, für mich ist auch der zweitwichtigste Transfer ein defensiver Mittelfeldspieler. Wie man ihn jetzt nennt, 6, Holding 6, defensive 6, keine Ahnung, sucht euch einen Namen aus. Also, dass Pavard gehen wurde, war ja logisch. Das haben wir als Zuschauer wahrscheinlich schneller kapiert als die Verantwortlichen. Und jetzt zu sagen, dass man Stanisic verdient hat, weil man glaubte, dass der Franzose bleibt, ist für mich Inkompetenz. Ist es auch. Oder es war alles so gewollt, denn anders kann ich mir das nicht vorstellen. Das einzig Gute daran ist, dass man jetzt gezwungen ist, Junge aus dem Amateur nachzuziehen. Vielleicht setzt sich da einer durch. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das mit Stani so gewollt war, weil man hat Stani ja schon letztes Jahr gegen Paris spielen lassen. Er hat es gut gemacht. Klar hat er auch ein paar schlechte Einsätze gehabt. Aber nochmal, Stani kann alle 3 Positionen hinten spielen. Also, das war völlig unüberlegt halt einfach. Ich denke, man hat gedacht so, ja, wir kriegen noch einen rechten Verteidiger. Weiß ich nicht.
Wir werden sehen, ob es sich rentiert oder nicht. Sollte es dann die Spielzeit kriegen in Leverkusen, sollte er sich weiterentwickeln, kann er nächstes Jahr gestärkt zurückkommen, ja. Sollte das nicht passieren, denke ich, werden wir uns in der Winterpause auf jeden Fall vielleicht um einen stärkeren rechten Verteidiger bemühen. Oder sollte Stani sich entwickeln, will es vielleicht nur eine Laie werden? I don't know. Wir wird sehen. Man wird sehen. Hallo, Alternmannschaft nehmen. Niemals im Urlaub Schiedsrichter machen. Was? Niemals im Urlaub Schiedsrichter machen. Gruß Frank. PS auf Knochen aufpassen. Gute Besserung. Es braucht keinen Transfer plus. Kane bezahlt man mit Trikotverkäufen. Ja, das ist Schwachsinn. Das ist Schwachsinn. Kannst du gerne mal googeln, kannst du dich mal drüber schlau machen. Das war schon damals Schwachsinn, wo man gesagt hat, man könnte ein Messi oder ein Ronaldo finanziert sich durch Trikotverkäufe. Das ist leider Schwachsinn, weil du nimmst, wenn das Trikot 120 € kostet, keine 120 € ein. Ja, da bleiben am Ende vielleicht 10 € purer Gewinn über. Ja, dann kannst du mal ausrechnen, wie viele Trikots du verkaufen müsstest, um 100 Millionen wieder reinzuholen. Die wirst du halt nicht verkaufen. Ja, du wirst natürlich einen gewissen Anteil wieder reinholen, nicht nur durch Trikots, durch andere Fanartikel, auch gerade durch Sponsoring, ja, weil du wieder ganz andere Sponsoren kriegst, weil so ein Heavy K natürlich schon ein anderes Kaliber ist weltweit, wirst du eine ganz andere Aufmerksamkeit haben. Natürlich wird er einen Teil wieder refinanzieren, gar keine Frage. Also da bin ich komplett bei dir. Aber nur durch Trikotverkäufe, das ist leider ein Mythos. Gut, dass nicht nur Dortmund Unsinn macht auf dem Transfermarkt. Ich hoffe nicht, dass Leipzig daraus Profit herausschlagen kann. Ja, Leipzig wird auf jeden Fall Profit herausschlagen können. Nee, Leverkusen. Also ich glaube nicht, dass Dortmund, sei denn Dortmund kriegt noch jetzt irgendwie zügig die Kurve. Ansonsten denke ich, wird Dortmund eine schwere Saison haben. Guerrero ist ein Achter. Die Pose gibt es doch nicht bei uns, hat Tuchel gesagt. Egal, aber sie haben ihn. Er kann sich ja mal noch mit Gravenberch unterhalten. Ist vielleicht aber auch ein rechter Verteidiger. Linker Verteidiger. Der Guerrero. Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, warum wir keine Achterposition haben. Ich weiß auch nicht, ob wir eine Sechserposition haben. Im Moment haben wir irgendwie keine Achter und keine Sechserposition. Vielleicht haben wir nur Siebener. Aber Siebener war Mehmet. Mehmet war eher links außen. Weiß ich nicht. Bild, oder? Upper soll laut Tuchel auch auf 6 spielen können. De Ligt und Kim im Innenverteidiger. Ja, warum hat dann De Ligt auf der 6 gespielt und nicht Upper die letzten paar Minuten? Bild. Naja, Upper könnte auf jeden Fall weniger kaputt machen als defensiver Mittelfeldspieler wie Innenverteidiger. Also ich könnte mir den Upper sehr gut vorstellen auf der 6. Aber wie gesagt, das hätte man in der Vorbereitung antesten müssen. Dann hätte, wenn das geklappt hätte, hätte man sagen können, komm, wir behalten Stani noch als Backup. Oder man hätte Pavard dann sogar eine Aussicht geben können, wie, komm, wir haben jetzt hier nur die 3 Innenverteidiger, du kannst bei uns Innenverteidiger spielen, I don't know. Ja, Möglichkeiten gewesen, hat man nicht gemacht, hatte man keinen Bock zu und von daher, ja, ist es wie es ist. Ja. Vlahovic wurde verliehen, Ibrahimovic ist glaube ich noch da. Ne, Ibrahimovic wurde auch verliehen. Man muss einfach sagen, Bayern ist mit der einzige Top-Club, der es schafft, sich in einer Transferperiode zu verschlechtern. Der Kader ist meiner Meinung nach viel zu dünn und fast schon schwächer als letztes Jahr. 3 zentrale Mittelfeldspieler sind viel zu wenig für 3 Wettbewerbe. Ja, habe ich gerade schon aufgeschlüsselt, sehe ich anders. Ein Rechtsverteidiger, der nicht mal Weltklasse ist auch viel zu wenig, plus nur 3 Innenverteidiger, wo sich nur einer verletzen muss und wir haben keinen mehr zu wechseln. Das ist so schlecht, dass man fast drüber lachen kann. Ja, da muss man ein bisschen unterscheiden. Wir haben ja sehr variable Spieler. Nochmal. Also, erstens kann Guerrero Mittelfeld spielen. Wir haben einen jungen Jos, der Mittelfeld spielen kann. Also haben wir da schon mal 5 Spieler. Dann rechter Verteidiger hast du einen Leimer, zur Not einen Kimmich. Hast du also schon mal 3. Vielleicht kann Guerrero sogar rechter Verteidiger spielen, das weiß ich nicht. Dann hättest du auch 4 Leute auf dieser Position. Innenverteidiger, ja, hast du 3 nur, bin ich bei dir. Aber auch das hat zum Beispiel ein Kimmich unter Guardiola gespielt. Ja, klar, gegen fette Gegner, Leverkusen oder so, kannst du so eine Rochaden jetzt nicht unbedingt bringen. Aber gegen das Bundesliga-Mittelmaß sollte es auch möglich sein, wenn da mal ein Guerrero als Rechtsverteidiger aufläuft oder sonst wer im defensiven Mittelfeld. Also. Da muss man ein bisschen die Kirche im Dorf lassen. Ne?
Und verschlechtert haben wir uns nicht, weil wir endlich mal wieder einen Stürmer haben. Das muss man halt auch so sehen. Ja, klar, ist es genäht auf Kante, gar keine Frage. Wenn sich 2, 3 verletzen, wird es wirklich tricky, Disco. Da gebe ich dir schon recht. Aber so schwarz muss man das jetzt auch nicht malen. Ich kann gar nicht so viel essen, wie ich kotzen könnte. Unfassbar, Palhinha wäre ein Schlüsselspieler geworden. I don't know. Sergio Ramos ablösefrei, aber der ist schon weg. Aber gut, ist jetzt auch schon 9 Tage her. Entspannt euch, Männer, das wird eine geile Saison. Tuchel wird das regeln. Da ist aber noch einmal richtig euphorisch. Das gefällt mir. Tuchel ist spätestens im Oktober weg. Na. Thema Tuchel habe ich schon so viel zu gesagt, spare ich mir jetzt. Sag mal, Gravenberch ist doch kein Zehner, also ich hätte ihm mal die Chance gegeben, die 6 zu spielen. Ich glaube nicht, dass er ein Sechser ist. Also Gravenberch ist für mich kein Sechser. Gravenberch ist für mich ein Achter, aber halt auch ähnlich wie Goretzka, ein Achter, der Platz braucht. Ja. Wenn er Raum vor sich hat, in der Kontermannschaft, denke ich, ist das eine absolute Kanone, Alter. Ja, der kann den Raum schnell überbrücken, hat einen guten Schuss, hat einen guten Körper. Aber ich denke, bei uns, wenn die Gegner alle tief stehen, hat man auch gesehen, die paar Spiele, die er kriegt hat, tut man sich schwer, tut sich auch ein Goretzka schwer. Ja, muss man einfach so sagen, da brauchst du andere Spielertypen, meines Erachtens nach. Man hatte aber die Chance, letztes Jahr ihn einzubinden und man hat sie nicht genutzt. Das ist Fakt. Da war Goretzka und auch Kimmich beide schlecht und da hätte er einfach spielen müssen. Und dann hätte man sehen können, ob er sich in die Position hätte hineinentwickeln können. Dass man bei uns halt nicht so die Räume hat, nicht so viel Platz hat, dass es mal statisch ist, dass es mal lahmarschig ist in der Mitte. Ja, hätte man sehen müssen, ob er sich da anpassen kann. Aber die Chance hat er ja gar nicht gekriegt. Also von daher. Aber als 6 hätte ich ihn auch nicht gesehen, nein. Aber vielleicht hätte er sich da anpassen können, ich weiß es nicht. Aber nochmal, die Chance hat man ihm leider nicht gegeben. Wir haben eigentlich keine schlechten Transfers gemacht, außer das zum Schluss hat mich ein bisschen fassungslos. Sonst bin ich eigentlich, ja, sehe ich genauso. Also wir haben gute Transfers gemacht, gute Verkäufe, gute Einkäufe. Man hat aber die rechte Verteidigerposition versaut und defensive Mittelfeld. Ja, sollte man auch noch eine Alternative haben eigentlich. Das wird ein geiles Video, habe jetzt 10 Sekunden gesehen. Ich werde hier alles reinschreiben. Ich bin so leid von dieser kastrierten Führung, die alle keine Eier haben. Bin einfach schockiert. Wenigstens haben wir Kane. So sieht's aus. Harry Kane, Harry Kane. Laie Stanisic 6. Richtig. Paul Breitner ist doch vereinslos, oder? Vielleicht Jan Wouters? Wir könnten auch Tanetana nochmal reaktivieren oder wie hieß der Kumpane vom Tanne nochmal? Ach, jetzt liegt's mir auf der Zunge, Leute. Kennt ihr das? Ja, wa? Ich meine, wir könnten auch sonst noch weiter zurückgehen. Thorsten Frings, Jaco Sforza, die alle bei uns auch nicht so überzeugend waren. Alles nur auf Harry Kane zu setzen, finde ich wild. Finde ich nicht wild. Finde ich gut. Finde ich, könnte ein interessanter Fußball werden. Ja? Sagen wir es doch mal so. Wir müssen halt vorne immer eins mehr schießen, wie wir hinten kriegen. Geht man vielleicht gegen Leverkusen schon so hin. Aber vielleicht stehen wir gegen Leverkusen auch richtig tief und gehen auf Konter. Ich bin sehr gespannt, was Tuchel da macht. Als erstes wir spielen zu Hause gegen Leverkusen. Also sich da hinten reinzustellen, wäre auch echt unwürdig. Ne? Als erstes würde ich Kimmich mal die Trikotnummer wegnehmen. Na. Das war nicht clever. Alles andere finde ich völlig in Ordnung. Mal ehrlich, Palhinha für 65 Millionen und damit dieser Holding Six Geschwafel bedient wird. Nein. Also wie gesagt, klar, ist ja teuer, aber Geschwafel ist es nicht. Wenn man sich ein bisschen mit uns auseinandersetzt, gerade letzte Saison, wird man feststellen, dass wir einfach keinen defensiven Sechser haben. Ob man das jetzt Holding Six nennt, was weiß ich, nenne es wie es will, wir haben einfach keinen defensiven Sechser-Punkt. Dass es mit aktuellem Personal möglich sein muss, bin ich bei dir. Man muss wer auch immer diese Position spielen soll, den einfach nur mal klipp und klar sagen, bis da und nicht weiter. So, das ist dein Aufgabenbereich, Punkt. Fertig. Kann nicht so schwer sein.
Unglaublich, ja. Bonucci ist 36 Jahre alt und wird Union in der Champions League helfen. Das ist nicht das Anfangsprofil des FC Bayern. Ja, aber als vierter Innenverteidiger hätte er uns jetzt geschadet? Mit seiner Erfahrung? Mit 36 Jahren? Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. So, bevor wir jetzt mit 3 Innenverteidigern ins Rennen gehen, wenn sich einer verletzt, ja. Gut, er hätte wahrscheinlich keinen Bock gehabt, sich bei uns auf die Bank zu setzen. So war das auch nicht gemeint, der Titel. Es war halt so gemeint, dass Vereine wie Union gute Transfers tätigen, die passen und wir nicht aus dem Knick kommen. Ich sehe es gelassen, es ist nur ein Sport, dann holen wir uns eben die Spieler im Winter. Jo, kann man so sehen. Das ist wohl ein Offenbarungseid der Taskforce, das waren sie wohl zu sehr auf Kern fixiert. Weiß jemand, ob es eine Klausel gibt, Stanisic im Winter zurückzuholen? Ist mir nicht bekannt. Stani und Saar haben kein Bundesliga-Format, schon gar nicht Bayern-Format. Bin froh, dass dieser Rückpassspieler vorerst weg ist. Da kann ich kein Herz zu geben, ey. Wir haben doch noch Bundesliga als Rechtsverteidiger. Ganz genau. Warum möchte man eigentlich nur noch Spieler aus der PL verpflichten? Da ist doch die Chance groß, dass es in die Hose geht. Junge. Das weiß ich nicht, weil Tuchel, PL, ich weiß es nicht. Vor allen Dingen weiß ich nicht, warum man sich dann da nur diese teuren Leute rauszieht. Wie gesagt, so ein Palinja mit für 65 Millionen sehr wahrscheinlich, mit, ich weiß nicht, ob er dann schon 29 ist, finde ich halt auch wild. Ja. Bayern-Fan seit 66, aber sowas habe ich bisher nicht erlebt. Irgendwann ist immer das erste Mal, ne? Ohne Sechser bei Champions League. Ja, aber vielleicht kommt er ja in der Winterpause oder vielleicht lässt sich auch ein Spieler aus unseren aktuellen Spielern dazu herab, die 6 Mal auszufüllen. Und das Losglücks haben wir eine Witzgruppe bekommen, in der wir das Überstehen der Gruppenphase hintergehen. Ja, das sollten wir locker überstehen. Bonucci, Gosens, Volland, dann noch Real Madrid gezogen. Wahnsinn. Und über das, was Bayern da fabriziert hat auf dem Transfermarkt, reden wir mal, wenn wir uns sehen. Das ist mir zu viel Text sonst. Ja, machen wir. Man kann doch nicht sagen, ob die wirklich einschlagen. Naja, Gosens hat es schon unter Beweis gestellt. Und Bonucci wird Union auch gut tun. Ist halt einfach so. Bin ich mir sicher. Na klar ist er keine 25 mehr, aber wir reden von Union und nicht vom FC Bayern. Was hat übrigens noch Cancelo und Joker Felix ausgeliehen? Mit welchem Geld? Die sind doch bis über beide Ohren verschuldet. Ja, wen interessiert das denn? Spanien. Jedes Jahr die gleiche Scheiße, kann es nicht mehr hören. Ihr redet noch in 40 Jahren. Barca ist pleite und die kaufen trotzdem jedes Jahr Topspieler und zahlen mehr Gehalt als jedes Spieler Bundesligist. Und trotzdem ist Barca pleite. Das ist ja nun mal ein Fakt. Genauso hat Real Madrid über 1 Milliarde Verbindlichkeiten. Also ist schon alles wild in Spanien. Bunazar, bester Mann, ganz genau. So schön gesagt, Bayern hat niemand mehr verpflichtet. Gutes Video, rot-weiße Grüße von mir zurück. Pavlovic wird trotzdem kein Spiel machen. Will ich noch nicht sagen, man weiß es nicht. Kann immer irgendwas passieren, ne? Das war peinlich. Die ärmste Sau jetzt. Tuchel hat darauf hingewiesen, das brauche ich für mein Spiel. Man gibt Stani ab, ohne wirklich Ersatz. Jetzt heißt es irgendwie im Winter retten, da noch Transfers machen. Ja, peinlich, traurig zugleich. Hoeneß und Rummenigge Taskforce. Der FC Bayern macht sich mit den beiden alten Muppets zur Lachplatte. Es wird Zeit für einen Generationswechsel. Ja gut, den hatten wir ja schon, aber da haben wir ja leider, weiß ich nicht. Leime RV, UPA 6, Kretzig befördern. Deadline Day, SS, Scorer Points, Taskforce, Holding City. Was ist mit der deutschen Sprache passiert? Ja, das Thema wollen wir gar nicht anfangen, oder? Englisch ist doch mittlerweile allgegenwärtig. Noch einer, der fassungslos ist. Hobie. Mann. Ich wette, der neue Bayern CEO, denke ich mal, soll es heißen, bekommt einen fetten Bonus für den Geiz. Ach, darum ging es doch gar nicht. Da hast du recht, peinlich. Wie kann es sein, dass ein Verein wie der FC Bayern einen zu kleinen Kader hat? Taskforce? Wenigstens der Rückpassspieler Stani vor. Aber damit hast du es auch, wa? Mit dem Stani bist du schon so ein kleiner Stani-Hater, wa?
Ja, das Dani hat schon schlechte Spiele gemacht, auch richtig schlechte, wo ich auch gedacht habe, so, der hat wirklich kein Bundesliga-Niveau. Aber dann hat er mich teilweise auch überzeugt, siehe Paris oder sowas. Ich denke einfach, er ist ein junger Spieler, hat wenig Spielzeit gehabt, schwankende Leistungen. Also ich denke, ja, er müsste halt den nächsten Schritt machen, aber den kann er halt auch nur machen, wenn er Spielzeit hat. Fulham, nicht West Ham. Ja, wissen wir doch jetzt. Sergio Ramos ist vereinslos. Total dilettantisch, absolut lachhaft. Wo bleibt die Stellungnahme vom FC Bayern? Und jetzt weitere Monate mit dem kleinen Kimmich im Mittelfeld. Yes! Wir sind schon seit Jahren eine Lachnummer auf dem Transfermarkt. Kaderplanung wie vom Hobbymanagern. Naja, so die Transfers waren nicht schlecht bisher. Ja. Okay, Leute. 1:05. Läuft. Ich würde sagen, da schmeißen wir noch einen ganz kurzen Blick, damit ich das in einem Video verarbeite, in das andere Video rein. Oder? Komm hier, Kommentar. Wir machen jetzt Kommentare auf ein Kommentare-Video. Ich hoffe, ihr steigt noch durch. So. Kimmich und Goretzka passen perfekt auf die Bank. Okay. Ich höre mir deine Meinung gerne an, auch wenn ich es oft anders sehe. Nur will ich niemand von meiner Meinung überzeugen. Verschiedene Meinungen können aus meiner Sicht problemlos nebeneinander stehen. Diese unbedingte Überzeugung, überzeugen zu wollen, ist irgendwie so ein Internetding. In diesem Sinne, mach weiter so. Vielen lieben Dank für diese Worte, die ich jetzt nicht besser ausdrücken können. Genauso ist es auch. So, es können 20.000 Meinungen nebeneinander stehen. Sehe ich genauso. Du musst dir mal die beiden Best-of-Videos von Pavlovic, Juslis und gegen Monaco anschauen. Sind natürlich fast nur Offensivaktionen, aber diese Pässe auf die Flügel rechts wie links sind echt eine Show. Klar kann man noch nicht abschätzen, wie er sich im Defensivspiel gegen große Gegner verkauft, aber wäre wirklich schade, wenn so ein Talent keine Chance bei den Profis erhält. Ja, brauche ich mir nicht anschauen, habe ich schon in den Vorbereitungsspielen gesehen. Ja, habe ich auch schon in anderen Videos gesagt, ist super ruhig am Ball, hat immer wieder die Bälle gut verteilt, auch wie du schon sagst, auf Außen. Ja, ich finde es halt auch schade, dass er keine Chance bekommt. Aber vielleicht bekommt er sie noch im Laufe der Hinrunde. Mal abwarten. Man muss nicht immer einer Meinung sein, finde es cool, dass hier generell ein guter Umgang herrscht. Cooler Talk, liebe Grüße zurück. Bin erst seit kurzem regelmäßig dabei und finde deine Videos wirklich sehr unterhaltsam, zwar häufig anderer Meinung, aber das ist ja völlig legitim. Ja, genau. Bin ich auch völlig legitim. Ja, gut, du kannst natürlich anderen Leuten folgen, kannst auch andere Leute gucken. Das ist ja gerade, was ich sage. Ja? Wie gesagt, hier oben jetzt, Fan-Tower hat es am besten zusammengefasst. Besser, musste ich ein 2-Stunden-Video für machen, was er in 2 Sätze schreibt. Genau darauf kommt es an. So, lass jeden seine Meinung. Entweder hört man die sich an, wenn man das möchte, oder man lässt es sein. Aber am Ende des Tages stehen dann da 2 Meinungen und gut ist. Man muss sich bei Saneno fragen, warum Guardiola ihn abgegeben hat. Wenn er wirklich Klasse hat, haben wir mit Kyle Walker gesehen, wie Guardiola agiert. Eine starke Saison, Anfangsphasen hat er immer wieder gehabt, aber nie Konstanz. Genau deswegen hat Guardiola ihn abgegeben, weil er halt nie konstant war in City. Genau deswegen. Leo hat 3 Verträge von City abgelehnt, war nicht so, als hätten die es nicht versucht. Ja, weiß ich nicht. Bin ich nicht drin. Fakt ist aber, dass er in City auch zu uns konstant war. Aber vielleicht kriegt das ja diese Saison hin. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Ne? Also wie gesagt, er hat das Potenzial, da müssen wir nicht drüber reden. Das hat er jetzt auch gezeigt. Aber ich bin da auch noch skeptisch. Es würde mich riesig freuen, wenn er die Form jetzt mal halten würde, gar keine Frage. Aber gute Phasen hat er in jeder Saison bei uns gehabt. Genau auf den Punkt, da soll es sein, wenn deine Meinung nicht passt, braucht es auch nicht kommentieren. Ach nee, man kann gerne kommentieren, wenn einem die Meinung nicht passt. Ne? Nur man muss nicht versuchen, mir die andere Meinung aufzudrängen. Oder zu sagen, ey, ich muss dich jetzt aber hier vom Gegenteil überzeugen, Blasels. Das ist nur, was mir auf den Sack geht. Sonst kann jeder seine Meinung reinschreiben. Ich lese die super gerne auch, andere Meinungen. Und manchmal denke ich dann auch drüber nach oder so, aber am Ende, ja, habe ich meine Meinung, die erzähle ich und das ist alles, was ich mache. Viele sehen die Probleme genauso wie du, aber ein paar Oberschlaue gibt es immer. Mach weiter so. Ja, naja, gut. Das ist wieder, wie gesagt, kann jeder sehen, wie er möchte. Ich muss dir mit Kim Jae ja recht geben. Ich denke, wir haben uns alle mehr von ihm erwartet. Ja, gut, das ist ja.
Er ist ja auch gerade ein paar Wochen da, ja. Also da muss man auch immer auf dem Teppich bleiben. Man hat schon gute Ansätze gesehen bei ihm, gerade was auch so ein bisschen die Spieleröffnung angeht. Klar hat er noch viele Fehlpässe drin gehabt und so. Aber ja, das wird sich noch finden. Ich finde es halt nur ungerecht gegenüber De Ligt, dass man da jetzt sagt, Minje, ziehen wir da durch, trotz dieser erschreckenden, schwachen Phasen in den Spielen. Das ist das Ding, was mich irgendwie ein bisschen nachdenklich macht. Ansonsten wird Minje sich finden bei uns, bin ich mir sicher. Yippie, schöne Reaktion auf einige Kommentare, dank dir, ähnlich, echt erschreckend. Erschreckend. Tuchel hat ja selbst gesagt, dass es keine 8 in seinem System gibt, ergo passt Goretzka nicht in das Tuchel-System. Frag mich aber dann, warum Guerrero verpflichtet worden ist. Weil er eigentlich als Linksverteidiger Backup sein soll. Bravo, gute Fragen, ne? Wir spielen mit 2 Achtern. Herr Tuchel kann von 2 Sechser reden, wie er will. Und ein Herr Kimmich genauso, wer Augen im Kopf hat, sieht, wir spielen mit 2 Achtern, die beide keine Sechserrolle wollen. Ja, ganz genau. Das Schützenfest werden wir wahrscheinlich gegen Leverkusen sehen, weiß aber nicht in welche Richtung. Ja, das könnte echt wild werden, ne? Aber vielleicht wird das wieder so, weißt du, alle erwarten so, ja, das wird so ein 5-3 oder ein 4-4 und dann sehen wir 0-0, Alter. Pass mal auf, wie es dann so ist. Bin gespannt, ey. Ich möchte mich bei dir für deine Videos bedanken. Ich sehe manche Dinge etwas positiver, aber zum Großteil bin ich voll deiner Meinung. Ich verstehe nicht, warum manche Leute in den Kommentaren so unfreundlich und festgefahren sind. Man kann doch die Meinung anderer einfach mal akzeptieren. Oder ist das so schwer? Du akzeptierst ja auch, wenn deine Zuschauer andere Ansichten haben und gibst ihnen trotzdem ein Herz. Du machst meiner Meinung nach wirklich interessante und gute Videos. Bin übrigens auch in deiner Tipprunde. Geil! Mach weiter so, ich werde dich definitiv auch in Zukunft verfolgen und unterstützen. Dankeschön. Vielen lieben Dank. So, dieses Mal schreibe ich mal wieder mit dem richtigen Account. Nach diesen teilweise sehr kritischen Kommentaren fühle ich mich genötigt, etwas Positives zu dir zu sagen. Warum das denn? Umso besser, wenn du das wirklich abkannst. Wenn du dir die Kommentare schon durchliest, kannst du das Format ja auch öfter bringen. Ich bin einer von den Leuten, die seit 3 Monaten als Kanalmitglied mit dabei sind. Das weiß ich. Auch wenn der Zeitpunkt kein schöner war, bin ich froh, auf deinen Kanal gestoßen zu sein. Wie bei dir auch, werde ich auch lauter vor dem Fernseher, weil wir beide mit dem Herzen dabei sind. Meine Kumpels und Bekannten schließen Wetten darüber ab, wann ich das erste Mal bei meinem Bayern-Spiel ruhig auf meinem Platz sitzen bleibe. Darum kann ich deine Emotionen voll nachvollziehen. Wir beide sind Mitglied des FC Bayern, uns ist es nicht egal, was im und um den Verein passiert. Der Kanal lebt halt von deiner Meinung und zeigt, wie du denkst, fühlst und wie du als Mensch tickst. Wenn jemand kein Teil von dieser Diskussion sein möchte oder nicht mit deiner Meinung klarkommt, kann einfach gehen, Punkt. Ich bin auch nicht immer deiner Meinung, versuche dennoch nachzuvollziehen, wieso du etwas so siehst. Ich werde nicht der Einzige sein, der vor allem wegen deiner Sicht hier die Videos anschaut oder schaut. Ich bin Fan von deiner kritischen Art zu denken. Nie werde ich verstehen, dass Leute auf eine Reaktion klicken und sich über die Reaktion beschweren. Gerade an Kritik kann man wachsen, du, ich und der FCB, auch andere. Dem FC Bayern würde es auch nicht helfen, von Ja-Sagern umgeben zu sein. Ja, das sehen wir ja leider gerade so ein bisschen, ne? Du wirst und solltest nicht allen Leuten recht machen können. Nö, das würde ich auch gar nicht. Immer wenn ein Spiel vorbei ist, frage ich mich, wie du darüber denkst und warte auf dein Video. Danke dafür, Kai. Sehr gerne. Vielleicht trifft man sich ja mal im Stadion, auch wenn du nicht mehr so oft da bist. Gut, ich habe dieses Jahr lass mich kurz nachdenken, ich glaube für 27 von 34 Spielen Karten bestellt. Also es liegt dann nicht in meiner Hand. Aber ansonsten, ja klar, warum denn nicht? Fest, ich würde mich freuen, wenn du mal eine Minute hast, die Symbollänge der Kanalmitgliedschaft zu überarbeiten, um mehr Varianten zu schaffen. Stichwort Kritik. Mich freuen, wenn du mal eine Minute hast, die Symbolzulänge. Ach so, das meinst du, zu überarbeiten, mehr Varianten zu schaffen. Ja, da bin ich immer so ein bisschen unkreativ. Aber da kann ich mal gucken diese Woche. Warum nicht? Guck mal durch. Aber ich hatte halt nicht so Bock auf so grün, lila und so, weißt du? So einfach die Farbe zu ändern. Weil so Bayern ist halt so rot-weiß, ist dann schwer irgendwie gelb oder so mit reinzunehmen. Weißt du? Gut, sind die Stadtfarben von München schwarz-gelb, können wir auch noch drüber reden. Nee, guck ich mal drüber, was ich da machen kann. Deine Analyse finde ich sehr gut und bin auch zu 100 deiner Meinung. Mach weiter so. Ja, gut, das muss man. Das war eine gute Sendung. Hat mir gut gefallen. Gute Sendung, ja, das ist schön. Du bist nicht negativ, sondern sehr objektiv und realistisch. Ja, das sieht ja immer jeder anders. Das ist ja auch okay.
finde das top und will keine Schöngerede von Rosa Brille. Ich glaube zwar, Xabi wird Real Madrid trainieren, würde ihn aber gerne bei uns sehen. Naja, erstmal ist er ja in Leverkusen, ne? Wenn du Alonso meinst. Und hat ja da auch verlängert, so wie ich gelesen habe. Also von daher mal abwarten. Guter Ansatz, so die Kommentare zu bearbeiten zu deiner Sané-Aussage. Er hätte in der ersten Halbzeit 200% Torchancen, wenn ich mich nicht irre. Hatte in der ersten Halbzeit 200%ige Torchancen. Oh, das Spiel ist jetzt schon so lange her, ey, da kann ich dir jetzt gar nicht sagen, wie ich das gesehen habe. Das tut mir leid. Aber eigentlich kann ich mich in der ersten Halbzeit, war das in der ersten Halbzeit, wo einmal den Ball vorbeigelegt hat und dann vor die Latte geschossen hat? Oder war es zweite Halbzeit? Bin mir nicht sicher. Bleib wie du bist, find's mega. Ja, ich bleib wie ich bin. Bist du authentischer YouTuber, bleib wie du bist. Diese Hass-Kommentare kann man nicht ernst nehmen. Ja, nee, Hasskommentare nehme ich eh nicht ernst. Wie gesagt, darum ging's mir auch nie hier bei der ganzen Sache. Ging mir immer nur darum, ja, dass man halt nicht versucht, mich irgendwie zu überzeugen von irgendwas. Wie gesagt, das versuche ich bei euch auch nicht. Ich sag meine Meinung dazu, wenn ihr dann Goretzka besser seht oder ein Sané besser, ist das für mich völlig okay. Ne? Habe ich gar kein Problem mit, das zu akzeptieren. Also wir könnten auch dann sagen, wir sammeln mal von allen oder von 1000 Leuten die Noten und nehmen dann den Durchschnitt. Hätte ich auch kein Problem mit, so die Spieler zu bewerten. Aber es geht nun mal leider nicht. Ne? Deswegen seht ihr in so einem Video halt immer nur meine eindimensionelle Meinung. So. Aber es ist ja auch nichts anderes, wenn ihr, was weiß ich, wenn ihr Sport 1 in Kicker oder sonst was lest, da sitzt halt auch nur ein Typ und verteilt irgendwelche Noten. Ja, das ist auch eine rein persönliche Meinung. Also ist halt so, wie es ist. Heute bei Reif ist live wurde eine Statistik herausgebracht, die besagt, dass Kimmich aktuell der beste, erfolgreichste Eckentreter der Bundesliga ist. Sogar besser als zum Beispiel Mario Basler. Gut. Wenn du einen Link hast, hau mir gerne mal rein. Gucke ich mir gerne mal an, die Statistik. Sané ist bestimmt ein netter Kerl und besser kicken als die meisten von uns kann er allemal. Nur fehlt mir bei ihm leider auch das letzte bisschen Ellenbogenmentalität à la Robben und Ribéry zum Beispiel. Da hat er schon viel zugelegt, muss man sagen. Das ist auch gar nicht negativ gemeint, aber du brauchst für die ganz großen Triumphe halt Typen mit Charakter und die auch mal auf den Tisch hauen, beziehungsweise das Trikot auch aus Leidenschaft und mit Stolz tragen. Sowas kann man auch nicht großartig lernen. Entweder man hat Eier und ist auch mal unbequem oder eben nicht. Das ist richtig. Das sehe ich auch das große Problem bei uns. Uns fehlen die Typen, richtige Anführer sehe ich bei uns kaum. Yes, ganz genau. Ähnlich auch wie bei der Nationalmannschaft fehlt es auch so einiges, aber das ist meiner Meinung nach auch ein gesamtgesellschaftliches Problem. Vieles nur noch weichgespült und bloß niemand auf den Schlips treten. Eier brauchen wir mehr denn je. Ja, Jimmy Krüger oder Kruger bin ich komplett bei dir. Was, ja, habe ich in dem Nationalmannschaftsvideo so ein bisschen angeschnitten, meiner Meinung. Es ist halt alles nur noch so Einheitsbrei. So, da musst du mitschwimmen oder ja, du kriegst Shitstorm, bist gecancelt, was weiß ich was. Ja, so wie es heutzutage halt ist. Mittlerweile muss man leider Uli die Kompetenz absprechen, traurig aber wahr. Thema Uli ist nochmal ein ganz, ganz heißes Ding. Pauline hat im Juli Geburtstag, also noch immer 28 im Winter. Ah, okay. Der Kauf ist Pflicht, allein schon des Spielers wegen. Der muss sich ja aktuell fühlen wie ein geprügelter Hund. Ja, gut, aber da können wir dann am Ende nichts für, ne? Klar, wir können da was für, dass wir es hätten eher eintüten müssen, aber wir sind ja jetzt nicht der Grund, dass der Transfer dann am Ende des Tages geplatzt ist. Also das war ja dann schon Fulham. Breiten Auge Effe hätten früher den Kimmich vom Platz gefegt. Ach, herrlich, ey. Ach, Auge, wenn immer ich Auge lese, Alter, werde ich sentimental. Diese Führungsstile sind jedoch aus der Zeit gefallen. Brüllaffen werden nicht mehr so akzeptiert wie damals, ergo Quervergleiche sind schwierig. Ja, Quervergleiche sind schwierig, sehe ich auch so. Brüllaffen finde ich ein bisschen, auch wenn es in Anführungsstrichen ist. Ich denke, das Ding ist,
dass die Leute mit Leistung gezahlt haben. Ja, ob es ein Effe war, ob es ein Auge war, ob es ein Breitner war. Wenn man halt rumbrüllt, ein Brüllaffe ist, aber das mit Leistung und mit Vorangehen zeigt. Ja, also beim Effe hättest du nie gesehen, das, was wir letzte Saison gesehen haben in ganz, ganz vielen Spielen. In Mainz. Das hätte es nie gegeben unter einem Effenberg. Nie. Auch nicht unter einem Lothar. Nie. Die ganze Mannschaft hat sich ergeben. Einfach ergeben. Das hätte es nicht, das wäre nie passiert. Ja? Und wenn der Effe mit Gelb-Rot runtergegangen wäre und dem eigenen Mitspieler noch eine Ohrfeige gegeben hätte, damit die mal wach werden. Ja, das hätte es nicht gegeben, dass die Mannschaft sich so ergibt. Mit einem von diesen Spielern auf dem Feld. So, das ist das große Problem. Ja, es ist heute nicht mehr angesagt, dass da einer ist, der Führung übernimmt, der immer einen zusammenfaltet. Das sehen wir auch hier in meinen Kommentaren teilweise, dass ich damit anecke mit meiner Art und Weise. Das ist heute nicht mehr gern gesehen, das ist auch okay. Aber wir sehen, was flache Hierarchien im Fußball bedeuten. Beste Beispiel deutsche Nationalmannschaft. Zweitbeste Beispiel der FC Bayern München in der letzten Saison. Ja. Was sind denn Goretzka und Kimmich für Führungsspieler? Auf dem Platz, neben dem Platz? I don't know, weiß ich nicht. Kann ich nicht beurteilen. Ich kann auf dem Platz beurteilen, das ist, was ich sehe. Und da sind beide keine Führungsspieler. Beides sind Spieler, die sich vollkommen ergeben. Sobald es nicht gut läuft, ergeben die sich. Ja. Da stemmt sich ein Müller mehr dagegen, wie ein Kimmich oder Goretzka das jemals tun. So. Das ist so das große Problem. Aber ja, das sind natürlich Spieler aus einer anderen Zeit. Und die heutige Zeit ist alles nur noch eine Masse. Alles, was raussticht, der eine eigene Meinung hat, einen eigenen Weg gehen will im Fußball, wird niedergetreten. Entweder gehst du in diese Masse mit rein oder du bist raus. So, und deswegen ist das eines der großen Probleme, die wir im Nachwuchs haben in Deutschland. Dass wir eben nicht mehr diese Typen haben. Hallo, der FCB ist leider nicht mehr das, was er vor bzw. bis zu Flick war. Ich bin ein großer Tuchel-Fan, aber wie würde er das heutige Bayern aussehen, wenn es gegen das Bayern unter Flick spielen würde? Ich habe mir letztens einige Highlights angeschaut und muss sagen, es ist ein Qualitätsunterschied. Sané ist launisch und im Moment etwas aufgedreht, weil Barca ihn haben wollte. Meiner Meinung nach hätte man sich um Cancelo kümmern sollen, anstatt zu versuchen, einen Walker zu verpflichten. Joa, unser Grundproblem ist, dass wir unseren Trainer nicht die Spielertypen zur Verfügung stellen, die sie gerne möchten. Hinterher wundert man sich dann, warum es mit dem Trainer nicht funktioniert. Thema Flick, ganz kurz. Flick ist für mich kein Trainer, der irgendwie taktisch oder sonst was kann. Ein Flick ist das, was ein Heinkes konnte. Halt die Spieler schön, also gut behandeln, für ein gutes Klima innerhalb der Mannschaft sorgen. Die richtigen Spieler pushen, die richtigen Spieler ein bisschen pudern, bei Laune halten. Das, was ein Jupp Heynckes auch perfekt konnte, nur Jupp Heynckes hatte dazu dann auch noch das taktische Verständnis und das richtige Trainer sein, alles das, was ein Flick nicht hatte. Flick hatte die große Ehre, zur richtigen Zeitpunkt am richtigen Ort zu sein, die Spieler richtig anzupacken. Die richtigen Spieler haben die Mannschaft trainiert, geführt. Das war sein Thema. Ja. Ansonsten ist Hansi Flick trainermäßig schwierig. Sehen wir gerade bei der Nationalmannschaft. Von daher, das irgendwie zu vergleichen, weiß ich nicht. Generell so Phasen einer Mannschaft zu vergleichen, ist schwierig. Und ja, das hat natürlich auch ein bisschen dazu beigetragen, dass die Spieler, die jetzt gerade nicht so die letzte Konsequenz zeigen, ja, die Spieler haben in einem Jahr alles gewonnen, was zu gewinnen ist. Niemand hat sie danach geerdet. Teilweise schweben diese Spieler immer noch bei uns. Das ist ein Riesenproblem. Zickler war ständig verletzt, hoffe auch mal, dass Tell die Chance von Beginn an bekommt, wäre ein Traumduo à la Son Kane. Könnte sich vielleicht was entwickeln, ja. Zickler früher Chancentod bei Bayern gewesen. Ja, aber schnell war er.
Klar, overrated Spieler damals gewesen, deshalb auch nie wirklich Stammspieler. Hatte mit Janka, Pizarro und Elba viel Konkurrenz im Kader. Ja, Zickler war einfach nur Joker. Ja. Zickler war ähnlich wie Fonsi. Seiner Zeit einfach zu schnell. Ne? Und hat dann öfter auch mal den Ball vergessen, der Zickler. Aber Zickler hat uns auch ein paar wichtige Tore hat er gemacht und war einfach Kanone. War halt auch ein Typ. Heute wieder mit Martinez-Shirt. Ob das wohl ein Wink mit dem Zaunfall war? Ja, komm, Martinez ist halt einfach hier. Heute auch wieder. Glückwunsch zu 2060 Abonnenten. Danke! Die beste Halbzeit ever. Schockverliebt. Toll, dass ihr auf die Kommentare eingeht, war sehr unterhaltsam. Sehr, das freut mich. Tolle Idee. Gut. Die Killerphrase, hast du überhaupt schon mal Fußball gespielt? Lol. Ja, der ist gut. Der ist gut. Starker Gegner, Frank. Die Buckelsieger, Punkt. Da ich bei Kimmich und Goretzka vollkommen deiner Meinung bin und du auch nicht schön redest, werde ich heute Mitglied. Gerhard Spitzer. Vielen lieben Dank. Ne? Ich habe mich ja schon am Anfang bedankt von diesem Video. Ich bedanke mich hier nochmal. Wow, 2 Stunden. Ja, aber man muss gönnen können. Es werden auch wieder 1,5 Stunden, aber ich bin gleich durch, glaube ich. Tuchel gilt nur Kim, weil er den Spieler wollte. Punkt. Ob es gut ist oder nicht, spielt Tuchel keine Rolle. Wenn es mal nicht klappt, wird er Opa den Platz verlieren. Ja, ich denke, Kim wird uns schon weiterbringen. Ja, also wie gesagt, bester Verteidiger der Serie A. Ist jetzt nichts, wo man sagt, wird es bei uns nicht packen. Also, er braucht halt ein bisschen Zeit. Und nochmal, ich verstehe es halt nur nicht, wenn er dann halt noch diese Zeit braucht, dass man dann die Licht irgendwie absägt. Also das fühle ich nicht. Die Licht ist für mich halt der Führungsspieler schlechthin, ja, der halt einfach jetzt dann auch die Spielzeit braucht, um dann auch diese Führungsrolle einnehmen zu können. Und ist einfach der Abwehrchef schlechthin für uns, der die Abwehrkette organisieren wird. Und vielleicht, wenn er denn jetzt auch ist ein Jahr da, er hat schon gegen Ende der letzten Saison Verantwortung übernommen, vielleicht würde die Verantwortung dann auch mal ein bisschen mehr ins Mittelfeld greifen, dass er dann auch mal einen Herrn Kimmich oder einen Herrn Goretzka sagt, hör mal, hier, das ist jetzt der Raum, dafür bist du da. So, aber diese Chance nimmt man gerade komplett weg, indem man ihn einfach außen vor lässt. Warum auch immer, ich verstehe es nicht. Ja, ganz genau. Also er braucht einfach die Zeit. Kommentargeber kritisiert Kim, dass er kein Deutsch könne, aber kann selbst nicht mal definitiv richtig schreiben. Ja, gut. Kann man nie eingehen. Na, Sofa-Bundestrainer, wir bewerten doch Bayern-Spiele und wenn dann schon Sofa-Bayern-Trainer. Richtig. Weiter ein kritisches Denken, Fanboy-Kanäle gibt es genug. Das denke ich auch. Das ist ja auch, was ich sage. Also, wenn man hier erwartet, dass hier einer mit rosa-rote Brille sitzt und sich einen Arsch abfreut, dass man den Angstgegner Gladbach 2:1 geschlagen hat, der mit dem Angstgegner Gladbach von in den letzten 3 Jahren absolut nichts mehr zu tun hat, der ist hier falsch. So, dann liest Sportbild und was weiß ich was. Guck den Kanal überhaupt nur, weil du kritisierst. Ist mir auch schon aufgefallen, dass nur Kombinationsspiel vorhanden ist. Ja, leider gar nicht im Moment, ne? Alles egal, zum Glück kein Schlotterbeck und Kahn im Team. Oder Can, Emre. Lass doch bitte den Pavlovic mal spielen, was spricht dagegen? Schlimmer kann es ja nicht werden auf der 6. Yes. Yes. Wie gesagt, er hat mir in der Vorbereitungsspiel gut gefallen. Trainer, Sportler und Präsident, alle haben eine andere Meinung. Presse und Plus und noch als Abteilungsleiter ist noch etwas anderes. Mich hat man sogar gefragt, wie kannst du Frauen trainieren? Saudi-Arabien reden wir gar nicht. Hätte Posten dort kriegen können, lange ist es her. Andere Kultur und Aufsicht. Ja, na klar, jeder hat andere Meinungen, ne? Das ist doch völlig legitim und völlig richtig und völlig gut so. Sané kann, wenn er will. Finde den Fehler. Yes, that's a problem. Das stand in meiner Jugend immer in meinem Zeugnis, kann, wenn er will. Er ist gut. Das mit dem Nörgelkanal, da ist schon was dran. Ja, macht ja nichts. Wirklich, bist du der Fan, der nach 9 Punkten sagt, alles ist super? Hast du dir die Mühe gemacht zu analysieren oder treust du nur Quatschen ist einfach?
Kannst du etwas Kritisches begründen? Zeig, wo Red Bull die Unrechttaten machen. Der Spieler, das kostet verdammt viel Zeit. Ach ja. Ich weiß ja, dass ich kritisch bin. So. Aber das ist halt meine Meinung. Ich habe halt einen gewissen Anspruch an unseren Club. Und wenn der nicht erfüllt ist, dann bin ich kritisch. So. Wenn der für mich erfüllt ist, den Standard, den ich habe, dann überschütte ich die Jungs auch mit Lob. Ne? Könnt ihr euch gerne ältere Videos angucken. Passiert. Selbst ein Kimmich, selbst ein Gnabry, selbst ein Goretzka, selbst ein Sané. Ich alle schon mit Lob überschüttet, wenn sie denn die Leistung gebracht haben. Und wenn man dann halt weiß, welches Potenzial diese Spieler haben und sie es da nicht abrufen, dann kann man sie dafür auch kritisieren. Auch wenn es dafür reicht, dass wir 2-1 in Gladbach gewinnen. Und in diesem Sinne, Leute, so wie es aussieht, gefällt euch ja dieses Format. Also kann ich mir das Tippen in Zukunft sparen, gerade wenn Videos mit so vielen Kommentaren sind. Und werde das dann in Zukunft so aufarbeiten. Aber da könnt ihr mir gerne nochmal eure Meinung zu in die Kommentare schreiben, ob ihr das lieber so sehen wollt oder dass ich lieber per Tipsel antworte. Für mich ist es so einfacher, gerade aktuell. Von daher werde ich das bei Videos mit vielen Kommentaren erstmal so beibehalten, denke ich. In diesem Sinne, Leute, rot-weiße Grüße gehen raus, bleibt gesund und ja, bis zum Wochenende, wenn es gegen Leverkusen geht. Tschüssi.